Ja, grüß Gott. Servus, Wolfi. Schönen guten Abend. Hab ich mer schun fast denkt, dass du eine vun die Erschten sei wirst. Frag mich net, warum. Ich hab gehört, du hast Bock auf Plague Tale. Gut. Aber wer aa net. Wer aa net. Ja, mir zieht's schun wieder unter die Fingern. Ja, so ganz kreisliches Ziehen hab ich unter die Fingern. Jerry, habe die Ehre. Servus beieinander. Ich wart schun her, was. Ja, kann ich verstehen. Kann ich verstehen. Also nach die 3 Stunden Kostprobe, was mir da gestern angerissen haben, geht's mir tatsächlich net anders. Wie geht's euch? Jerry, Wolfi, alles flauschig bei euch? Ich hoffe doch. Ich hoffe doch sehr. Mal da erst einmal wieder Ordnung schaffen. Ich bin wieder hergerichtet wie ein Ferkel. Ja? Wie ein Ferkel. So. Schauen wir mal. Ich bin mal gespannt, wie's da weitergeht. Also, war schon intens gestern für die ersten 3 Stunden. Ja? Morgen musst du wieder aa. Ach du Scheiße. Ja, dann hoffen wir mal, dass du den Abend jetzt noch äußerst gut genießen kannst. Ich hab tatsächlich noch ein bissel, ja, die und nächste Woch. Aber dann wird's bei mir auch wieder losgehen. Sehr wahrscheinlich sogar. Aber das kriegen wir. Kriegen wir alles hin. Aber nur einen Tag, ja, schau her, dann ist ja die Woch eh schon gleich wieder um. Dann ist ja die Woch eh schon gleich wieder um. Das ist eh schon geschafft. Bist startklar? Ich glaub, wir haben alle startklar. Ja? Also, ich hab das gestern noch mal so ein bissel Revue passieren lassen. Und mir ist Folgendes aufgefallen. Am Ende, bevor wir aufgehört haben, haben wir ja den Magister da noch geholt, ne? Und da hat man hinterrücks ein Beil gesehen mit zwei Berge drauf, ne? Und ich hab mir gestern Abend dann noch steinweise mein Watt angeschaut, wie's vom Beil her ist, wie das ruckelt oder ob's überhaupt ruckelt. Und ich hab dann festgestellt, in der Szene, wo wir mit dem Hugo gespielt haben, in der malerischen Landschaft da, ne, hat man die zwei Berge auch gesehen. Das ist mir dort in dem Moment noch gar nicht aufgefallen. Also wer weiß, ob das nicht irgendwie zusammenhängt. Schauen wir mal. Ich bin auf alle Fälle gespannt, wie's da heut weitergeht. Jetzt meine ich, wir müssen irgendwie in einen Nachbarort oder in einen anderen Ort, irgendwie ans Ende, kurz vorm Wald, ist irgendein Metzger, der wo uns irgendwas helfen kann, scheinbar. Da müssen wir jetzt mit der Amicia und mit dem Lukas hin, weil der Hugo ist ja noch außer Gefecht gesetzt, ja, der wird jetzt grad vom Magister behandelt. Und es regnet wie Sau. Ja, und der Regen ist mir deswegen so im Gedächtnis geblieben, weil der verdammt gut ausschaut. Also, wird's wahrscheinlich heut wieder sämtlichste Sachen dabei. Da werden wir wieder sämtliche Sachen dabei haben. Ja? Von Stern bis Schleicher bis Kaputtschießen bis was weiß ich was. Irgendeine Zeit beim Metzger in der Naht. Ja, genau. Das ist so der Stand der Dinge, wo wir jetzt stehen geblieben sind, tatsächlich. Da wird's weitergehen. Schauen wir mal. Bin tatsächlich schon heiß wie Frittenfett, sagt man. Ne? Ich tipp jetzt einfach mal, ich glaub, das hab ich gestern eh schon gesagt, ich glaub, dass die Spiel auch wieder so an die 16 Kapitel haben werden. Wir haben ja jetzt im dritten. Ja? Also wenn jedes Kapitel so ungefähr eine Stund geht, weil in etwa so haben wir gestern braucht, oder eineinhalb Stunden eigentlich, dann hat das Spiel eh ungefähr 20 Stunden. So. Ja? Aber schauen wir mal. Schauen wir mal. Ja, vielleicht haben sie auch grad sechs Kapitel und wir haben ja schon fast durch. Das kann natürlich auch sein. Ist halt der Vorteil, weil man halt gar nichts weiß, ja, von dem Spiel. Also ich zumindest nicht. Ja. Andere Streamer haben bestimmt schon durch mit dem Spiel, die haben wahrscheinlich schon im New Game Plus und machen Challenge Runs oder keine Ahnung was. Aber ja, das interessiert ja mich alles nicht. Und enk wahrscheinlich auch nicht. Lexi, habe die Ehre. Alles fit. Ich hätt mir denkt, ein Heilkraut müsst, genau, stimmt, ein Heilkraut. Stimmt, stimmt. Mister Sherry, da haben Sie gar nicht unrecht. Das war ein Heilkraut, was wir finden müssen. Und das kriegen wir bei irgend so einem Metzgerburschen im nächsten Ort. Ja, da war was. Sherry, sehr gut aufgepasst. Sehr, sehr gut aufgepasst. 20 Stunden hab ich heut irgendwo gelesen. Ja gut, dann bin ich mit meiner Schätzung eh gar nicht so weit weg. Dann kannst du ungefähr eineinhalb Stunden pro Kapitel rechnen. In etwa. Ja, nicht ganz, vielleicht auch nur eine Stund. Je nachdem, wie man sich halt anstellt, ja. Ja, wenn man mal ein wenig länger braucht, so wie ich gestern teilweise, was ja auch nicht schlimm ist, Dann kann's natürlich a wenig länger dauern. Schauen wir mal. Ich bin gespannt. Ich bin gespannt, wie's jetzt weitergeht. Ja? Ich dät eh fast sagen, dass wir, sollte man meinen, nicht recht viel Zeit verschwenden. Ja? Wir streamen ungefähr bis 7:45 heut. Ja? Sind knapp 2 Stunden, a wenig mehr wie 2 Stunden. Da schauen wir, dass wir a bissel was in Ruhe weiterbringen. Ja, wir wollen ja das Spiel genießen, wir wollen ja nicht rushen. Bisher bin ich aber voll begeistert von dem Spiel. Also doppelt so lang wie's erste, haben sie gesagt. Ich weiß jetzt ehrlich gesagt gar nicht mehr, wie lang wir fürs erste gebraucht haben. Haben wir da irgendwas zwischen vier und sechs Streams? Da müsst ich nachher mal auf YouTube schauen, wie viel Watts das wir da tatsächlich haben. Fluxi, habe die Ehre. Bayerischer Landsmann, alles fit bei dir. Schön, dass du reinschaust. So, Freunde, ich dät so, wir zocken, ha? Wir haben ja eh schon Hummeln im Hintern, ha? Haben wir eh, glaub ich, Hummeln im Hintern, oder wie seh ich das? Sollen wir anfangen? Ich glaub schon, oder? Ich glaub, dass wir anfangen. Du weißt es auch nicht mehr. Ja, ich glaub, irgendwas zwischen vier und sechs Streams haben wir damals gebraucht für den ersten Teil. Klar, alles fit und selber. Fluxi, das hör ich doch gerne. Ja, bei mir soweit auch alles zauberhaft. Läuft das Game bei dir? Ja, also ich hab's über den Game Pass. Die Frage hab ich gestern von der Frau Fichterli schon gekriegt. Bei der läuft's scheinbar auch nicht. Aber bei mir tadellos. Also alles so, wie's sein soll. Ja, klar, ein paar Grafik-Bugs sind noch drin, aber das ist ja mehr oder weniger einem Day-One-Patch geschuldet tatsächlich. Aber sonst läuft das Spiel bei mir eigentlich reibungslos, dät ich sagen. Ja, also zumindest hab ich gestern keine Probleme gehabt damit. Und ich hoff, es bleibt auch so, ja, dass wir keine Ruckler nicht kriegen im Stream, weil das war so meine Befürchtung, dass wir Performance-Probleme kriegen. Aber haben wir gestern, toi, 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 da klopf ich auf Holz, haben wir verschont geblieben. Ja, ich hoff, wie gesagt, es bleibt so. Gut. Da lurk ich mal ein wenig. Dafür vielen lieben Dank, Fluxi. Ich wünsch dir viel Spaß. So, wir haben jetzt 3 Stunden drin im Spiel und es ist absolut bombastisch. Also, ich weiß ja nicht, ob du selber spielen magst. Für den Fall, du wirst halt natürlich dann gespoilert. Ja? Falls du das nicht selber spielst, dann wünsch ich dir viel Spaß. So. Eine Bürde des Blutes, richtig, genau, Kapitel 3. Sehen wir jetzt da unsere Spielzeit tatsächlich nicht, gell? Die sehen wir jetzt da gar nicht. Na, du spielst nur so primitiv, ist ja super. Wir haben ja jetzt bis vorgestern Yoshi's Island miteinander gespielt. Oder was heißt miteinander? Haben wir eine kleine Retro-Reise eingezwickt, bevor Plague Tale gekommen ist. War ganz witzig, wieder mal in Kindheitserinnerungen zu versinken. Gut. Das ist zauberhaft. Schön. Ah, das ist doch, da kann man jetzt ASMR machen, ne? Da kann man jetzt einfach eine Stunde daherschauen und einen Ring zuhören, oder? Egal, was du für einen stressigen Tag gehabt hast. Das hilft immer. Na? Gut, machen wir weiter. Mieser Regen. Wir sollten los. Wir haben einen weiten Weg vor uns. Wie gesagt, so jetzt Spiel. Es wird einfach immer schlimmer. Ich weiß, du machst dir Sorgen, aber lass Magister Sollte das Spiel, wie gesagt, ich weiß jetzt nicht, wer von meine Mods schon da ist, oder ob ein Mod da ist, ist aber auch völlig wurscht, aber sollte das Spiel das Ruckeln anfangen oder Performance-Probleme kriegen, dann sagt's mir das bitte, ja. Ich hab jetzt da mein OBS nicht offen, da hab ich jetzt meinen Chat laufen, ja, also ich seh jetzt aktuell nicht, ob's Performance-Probleme gibt. Wenn das so ist, oft bitte laut schreien. Doch ein bisschen Zeit. It's raining men. Wofür? Damit es Hugo noch schlechter geht? It's raining rats. Für seine Tests. Er versteht etwas von seiner Arbeit. Er ist der Beste in seinem Gebiet. Ach, hör doch auf! Er behandelt meinen Bruder wie ein Tier. Nein, wir brauchen eine andere Lösung. Wie die Insel, von der Hugo träumt. Ein Traum, Amicia. Was sollen wir damit anfangen? Bitte, gib ihn einfach noch nicht auf. Mach ich nicht. Aber das reicht nicht mehr. Ja, das is genau, das is nämlich genau die Insel, wo ma gestern gewesen han mit die zwo Berge, ja, und das Foto, das hängt hundertprozentig zamm. Das is kein Zufall, da trau ma fast wetten. Alle verschwunden. Wir müssen hier entlang. Unfassbar, dass sie den Zugang zur Arena gesperrt haben. Ah, da schau her. Was ist da passiert? Weiß nicht, da hat's gestunken. Okay, der Ort da is scheinbar der Dreh- und Angelpunkt, weil jetzt gehn ma nämlich in e andere Richtung. Gestern han ma nämlich Richtung Kolosseum hintere gange und da is ja jetzt alles verbarrikadiert. Ja? Also werd's jetzt da no lang gehn und dann gibt's wahrscheinlich, ja, da hinter außer nochmal irgendetwas. Aber gut, das wern ma dann eh sehn. So, unser Tor müsste da drüben sein. Oh, hier stinkt's. Das heißt, dass wir auf dem richtigen Weg sind. Da ist es. Ja, super. Ich find die Umgebung einfach traumhaft schön gestaltet. Ja, definitiv. Also die Stadt alloa, ich find's halt e coole Abwechslung, weil im erschten Teil triffst du ja eigentlich basically überhaupt gar koi Zivilisation net, so auf die Art, ne? Also e belebte Stadt, das triffst du ja so eigentlich net, weil ja alles irgendwie von der Plage befallen is. Das is e ganz schöne Abwechslung. Ja, also auf alle Fälle. Bin ich voll bei dir. Alles klar. Bist du bereit? Ich bin bereit. Ja, gehen wir. Oh, da mein ich, kommt e Zwischensequenz. Faules Fleisch. Ja, das hier ist das Metzgerviertel, der kürzeste Weg zum Kräuterkundler. Hört, hört! Ich habe alles Geflügel, das man sich nur wünschen kann. Es wär halt cool, wenn's da irgendwie so e Map gabbert. Ja, also jetzt net, damit ma sieht, wo ma is, sondern dass ma einfach einmal so e bissel eisehn kann, wo ma sich aufhält. Seine Schweine stinken zum Himmel. Kümmer du dich um deine Hühner, du Großmaul! Mehr Gickel han mehr gut. Hab ich mal gehört. Wenn ihr noch nie Rindfleisch hattet, habt ihr was verpasst. Aha, okay. Den kann ma mal so außerhängen. Das is absolut appetitlich. Dad ich sofort auf mein Teller haben. Da ist das Stadttor. Wir sind noch nicht da. Und Hugo könnte es jetzt schon schlechter gehen. Beeil dich. Wird schon alles gut. Zum Ausbluten, das gehört so ernsthaft? Okay. Vater ist ganz allein daheim. Wir gehen bald, Mama. Gut, halt di mal mei. Oh, lasst uns durch. Was ist das? Anscheinend nichts Gutes. Dieses Viertel ist jetzt gesperrt auf Befehl des Grafen Victor von Arl. Kein Zutritt! Zu eurer eigenen Sicherheit! Sperrt uns nicht aus! Nein, Hugo kann nicht warten. Vielleicht kommen wir woanders rein. Sagt schon, was los ist! Meine Kinder sind... Natürlich machen ma mir jetzt wieder irgendein illegaler Scheiß, is eh klar. Was verschweigt ihr uns? Gab es Tote? Wo sollen wir denn bitte hin? Lukas? So, mal schauen. Da, da ist eine Seitengasse. Was meinst du? Wollt grad sagen. So in der Seitengasse. Wie kommen wir da rein? Warte. Ich glaub. Ja. Hier lang, Amicia. Ja, Lucky pressiert's. Is eh klar. Sieht sicher aus. Ob hier jemand wohnt? Sind gleich wieder weg. Wahrscheinlich wohnt da jemand zwischen Fackeln und Dreck. Und Darm. Keine Ahnung, da lebt mit Sicherheit jemand. Das is sicher e Bett da. Also, Lucky, also mach mal. Oh, nicht wirklich, oder? In die Schlachtabfälle? Da sollen wir rein? Alle, Aschbomben des Obergrauens, es hat noch niemandem geschadt. Du bist geicht, du brauchst keine Impfung mehr danach. Nicht nachdenken und nicht atmen. Nein, nein, nein. Jawohl, einem im Gesicht. Also, schön Seemannskipfel in die Schlachtabfälle. Nein, sag nicht. Ja, hab was in den Mund gekriegt. Nicht atmen, hab ich gesagt. Ich hatte Panik. Oh, Lucas. So viele Lebewesen, die daraus geboren werden. Warum denkst du ausgerechnet jetzt an sowas? Weil ich sonst den Verstand verliere. Ja, aber so verliere ich vielleicht meinen. Es ist nur Materie, die sich verwandelt. Oh, ich muss kotzen. Fast geschafft. Nicht ausrutschen. Oh Gott. War ja langweilig sonst, Lexi. Die Stiefel sind ruiniert. Ein wenig WD-40 uff, Feuerzeug und dahin geht's. Der Boden ist voller Blut. Wie die Arena. Das ganze Gebiet ist ein Köder. Ob die uns suchen? Oh, da haben wir Loot. Mehr Loot, mehr gut. Okay? Lassen wir mal so im Raum stehen. Gut, mehr können wir halt nicht aufnehmen. Was heißt das? Fünf Stücke, was? Wenn wir da jetzt irgendwie fünf, weiß ich nicht, ob das Nägel waren oder keine Ahnung, das hab ich jetzt nicht gescheit gesehen. Der Karren steht im Weg. Weg mit dem Schund. Wir müssen weiter. Hilf mir mal bitte. Da hinten ist ein Feuerstein, da können wir gleich rotzen, hundertprozentig. Halt, nein! Was ist das? Sag ich nicht. Oh nein, nein, nicht schon wieder! Wir brauchen Licht, und zwar schnell. Ich wusste es. So, haben wir ja gestern. Sie sperren aus. Jetzt müssen wir schon wieder durch sie durch. Das schaffen wir. Denk einfach nur an den Nachtschatten. Ja, ja. Haben wir ja gestern gelernt. Hörst du das? Da hat's ebbes. Hier sind immer noch Leute. Sie haben das Viertel nicht evakuiert. Genau wie in der Arena. Die Feuer sind nicht hell genug, wir kommen nicht rüber. Da müssen wir mal schauen. Dann ist wahrscheinlich irgendwo ein Köder, dass wir die Ratzen da ablenken können. Ja, jetzt warte mal. Jetzt stellen wir mal auf Schleuder um. Vielleicht da auf Stoaner wechseln. Jetzt schauen wir mal. Da gibt's schon noch irgendetwas. Oder haben wir da irgendwo eine Fackel? Das kann natürlich auch möglich sein. Jetzt passt so an. Ein Schinken hat beim letzten Mal geholfen. Ja, das ist richtig. Das stimmt. Aber die hängen da meistens so richtig penetrant von der Deck. Aber da schauen wir jetzt natürlich gleich einmal. Ja, ich hab jetzt mal da auf alle Fälle mal Platz für Loot. Jetzt schauen wir mal. Da haben wir die Feuerstein. Ah, wart, wir haben ja gestern was mit Krüge gelernt. Wir haben ja gestern was mit Krüge gelernt, dass das kurzzeitig einen verstärkten Effekt hat. Sie wollen das Fleisch. Tondorf, genau. Hätte ich jetzt fast vergessen. Warum? Weil das eine Neuerung in dem Spiel ist. Ja, das hat's beim ersten Teil ja nicht gegeben. Da muss ich mich noch so ein bisschen eindenken, dass das ja jetzt möglich ist. Das war ja im Vorgänger nicht so. Ich kann nicht, Amicia. So, da ist wahrscheinlich, da ist jetzt der Schinken. Der gute Schinken aus der Rügenwalder Mühle, hab ich mal gehört. Der hat schon geholfen. Ja, da trotzdem irgendeiner auf mich her, das haut aber nicht hin. Spezi, das haut nicht hin. So, da nimm einen guten Schinken. Der Beutel. Genau wie die auf dem Karren. Schieß mal mit der Schleuder drauf. Was? Schieße mit deiner Schleuder einen Stein auf einen Salpeterbeutel, um eine Wolke zu erzeugen, die Flammen löscht und Gegner erstickt. Okay, das ist auch neu. Was ist das für Pulver? Salpeter! Wird eigentlich zum Pökeln verwendet, aber wir können damit die Flammen ersticken. Gut zu wissen. Ja, aber was, hä? Aber warum brauchen sie jetzt das, damit die auf das Fleisch gehen? Das ist die Frage. Ah, weil da, ach so, ja, ich bin ein Vollidiot, weil da eine Fackel brennt hat. Deswegen hat Ratzen nicht hingegangen. Deswegen. Wichtig, ja. Das hab ich jetzt grad erst Ne? Alles macht Sinn. Okay, alles klar. Hab ich net gleich gesehen. Das ist noch mehr Salpeter, oder? I'm sorry. Jede Menge. Wenn die Leute da draußen nur wüssten, was hier los ist. Ihre Familien, ihre Kinder. Die Armee kann das niemals vertuschen. Jetzt pass uff. Himmel, sie sind überall. So, mir haben jetzt da zwo Schinken. Stadtbewohner? Vermutlich. Wie viele sind noch hier? Mir haben jetzt da zwo Schinken. Einer im Feier, einer net im Feier. Also das heißt, rein theoretisch müsst der da hinten jetzt schon mal sich um d'Ratzen kümmern, richtig? Genau, zumindest einmal ein Teil davon. So, da is auf alle Fälle irgendwas liegt da. Da können mir natürlich jetzt net hiegehen, weil sonst kriegen mir ein massives Problem. Das heißt aber, mir müssen für den Kasten da dahinter schieben, damit der das Feier löscht. Weil da is ja Salpeter drin, haben se gesagt. Dann tun mir halt das einmal. Lucky, pack einmal an da. So, mir brauchen Bizeps. Ja? Mehr Bizeps, mehr gut. So, den lassen mir jetzt da mal so stehen. Mir gehen mal natürlich in Sicherheit. Komm, geh da weg. Moment, ich nehm was mit. Das Zeug ist nützlich. Alles klar. Tob dich aus. Alles im Griff. Bleib hinten. So, und dann können mir ja jetzt den Schinken da oben schießen. Das war's. Und jetzt weiter. Ja, okay, nice. Gut gemacht. Ja, gut. Neue Mechanik. Neue Mechanik, Freunde, müssen mir uns dran gewohnen. Auf bei der Leiter. Ich hoffe, wir finden hier unseren Kräuterkundler. Er wohnt außerhalb, oder? Da könnte weniger Chaos sein. Ja, wieder Loot. Mehr Loot is mehr gut. Okay. Können mir was herstellen, is die Frage. Jetzt pass uff. Stellen mir das einmal her, dann wird das Inventar leer und dann können mir da den Loot wieder mitnehmen. Inventar haushalten, Freunde der Sonne. So, was haben mir da drin? Da leuchtet's so auffällig. Aha, da haben se grad scheinbar eine Kuh ausgenommen oder was? Weil für eine Sau is das Ding ein wenig groß, mein ich, hä? Ja, Geschmack, nein, okay, war eine Sau, weil da is der Kopf. Na gut. Ich hab noch drei erwischt. Haben sich ganz schön gewehrt. Oh nein, ein Soldat. Hey! Was treibt ihr hier? Wir sind schon weg. Hier kommt niemand raus. Befehl ist Befehl. Halt, nein! Ihr solltet tot sein. Er wirft gleich. Amicia! Oh Gott. Interessant, man kann, das war jetzt rein zufällig. Einen Soldaten der Provence getötet. Ich weiß. Warum hat er angegriffen? Okay, das war jetzt Zufall. Man kann mit dem Feuergeschoss einen Soldaten blenden. Tatsächlich. War jetzt mehr Zufall. Ich wollt ihn einfach eigentlich direkt aus dem Leben schießen, aber gut. Sieh nur. Sie ermorden die Bewohner. Sie säubern jetzt die Viertel. Säubern. Hey! Komm zurück, du Mistkerl! Vorsicht! Oh, Brudi, du hast es hinter dir. Scheiße! Naja, das hat sich wohl erledigt. Die scheiß Nager töten schneller als wir. Der exekutiert uns sofort. Wir oder sie. Hugo kann nicht warten. Er braucht den Nachtschatten. Da hast du wohl recht. Hör zu. Du kannst Salpeter verwenden. Nimm das und stell ein bisschen Extinguis her. Das sollte reichen, um die Fackel zu löschen. Extinguis, alles klar. Extinguis. Fackel löschen hat's auch im ersten Teil gegeben. Fertig. Jetzt schieß es auf die Fackel, um, naja. Ich weiß. Oh, Freunde, Content. Verzieht euch! Mein Gott. Tja. And he's gone. Hat geklappt. Ich habe schon Übung darin, aber trotzdem. Verstörend. Ja. War vielleicht nicht das letzte Mal. Trotzdem, danke. Ich find, das find ich halt auch krass. Du kannst eben so Menschen. DSC gut. Jetzt geschenkt. I kunnt jetzt wos GSC Hubstes soken, wos Obergscheides oder beides, ows dieses Moi sogenannte i wos gaunz Schlichtes. Erster. Mister Sai Ching, GZ zu deine 12 Monat Bazi-Gang-Mitgliedschaft. Also das is absolut insane. Der Mister Sai Ching is der Erschte, der wo die Einjahresmarke knackt. Kann man sich das vorstellen? Ein Jahr Affiliate. Das is eigentlich absoluter Wahnsinn, wie stark die Zeit vergeht. Diesen Anlass speziell hab ich mir extra so einen Alert zusammengebastelt. Ja, das hat zwar Zeit gedauert, bis ich das beieinander gehabt hab. Aber Mister Sai Ching, vielen lieben herzlichen Dank für deine einjährige Treue. Natürlich bist du weiterhin oder generell jeder weiterhin willkommen in der Bazi Gang und natürlich auch weiterhin viel Spaß mit den Emotes. Dankeschön. Ich hoffe, es geht dir gut. Und GZ zum ersten Einjährigen. Ich hoff, bei dir is alles fit. Was wollt ich jetzt eigentlich? Genau, ich wollt mich in der Bude da umschauen. Flauschi is ganz zauberhaft bleiben da. Also da geht's eh nicht rein. Okay, okay. Okay. Ihr Mistviecher scheint mich zu mögen. Runter, da ist noch einer. Hey, Moment einmal, man kann dem sei Fackel ausballern, oder? Ich mach die Türen sicher nicht auf. Ich weiß, was da drin ist. Lasst uns raus! Die Ratten kommen! Brudi? Halt's Maul! Nicht mein Problem! Was? Ihr da! Nope! Haben es wohl verdient. Keine Zeit für Gewissensbisse. Hugo wartet. Alter, die is einfach so broken. Du schießt denen eine Fackel aus und die Ratten so, ey, yo, nimme. It's free steak now. Jawohl, El Capitan, salutieren. Mister Sai Ching, das freut mich. Ah, das is jetzt gar nicht einmal so ohne, weil der da. Und markiert die Häuser, die ihr gesäubert habt, mit einem Kreuz. Die Leichen müssen dringend aus der Stadt gebracht werden. Weil da haben ja jetzt mehrere Fackeln. Den Leichen hinterherrennen. Wie kann man nur so dumm sein? Aha, da kann man ja auf alle Fälle links lang schleichen. Da auf is wahrscheinlich kompletter Blödsinn, weil da haben jetzt drei Lichtquellen. Das kriegen wir mir nicht ausgeschossen, ohne dass der da oben was gespannt ist. Das heißt, da wird man jetzt wahrscheinlich auch nicht auf müssen. Das heißt, weil ja da eh schon so ein schöner Tunnel ist. Heißt auf gut Deutsch, Was ist das? Da war doch was. Ah, warte mal, aber wenn jetzt der natürlich, wenn er da jetzt runter geht, dann können wir natürlich ausknipsen, weil dann ist nämlich die Lichtquelle sein einziger Schutz. Bleibt stehen! Warum gibt's kein Salutieren-Emote? Das passt nicht ins Schema, Sai Ching. Den kann man looten, wenn da. Lol. Okay, wir klangen einfach mal in den Rotzenhaufen rein, das wird schon passen. Was haben wir jetzt da? Was ist das? Ach, man hätt auch da einerschießen können. Das is auch wieder so Salpeter-Ding da, mein ich, oder? Mitsamt Rüstungsnagel. Die haben dann spezielle, die waren alle beim Zahnarzt, die haben da spezielle Plombierung, wenn's mich fragst. Das Stadttor. Endlich. Denkt dran, Männer! Bleibt im Licht! Ja, nein, du, ich mag aber wissen, was in dem Gang dahinter ist. Das will ich sehen. Stadt, da wohnt der Kräuterkundler. Sagt nicht, dass sie auch die Vororte säubern wollen. Lootfinger OP, Zehennagel UP. Underpowered. Es hört nie auf. Aha, seht ihr, es war gut, dass ich so lootgeil bin. Wofür, Amicia? Für einen Traum von einer Insel? Ein Traum, den er seit Wochen hat. Da oben haben wieder unflauschige Wachen. Mal schauen, ob wir, ja, einen Salpeter müssen wir schon nachcraften, gell, damit uns der nicht ausgeht. Der Peter ist in aktueller Mission unser bester Freund, hab ich so das Gefühl. So, da wurzelt's jetzt ja direkt. Jetzt schauen wir da. Ja, da hinten haben wir auf alle Fälle Licht. Das brauchen wir, damit wir da überhaupt durchkommen. Ja, dann müssen wir, Freunde, dann müssen wir da mal schauen, dass da Licht wird. Zauberhaft. Ist da die Luft rein? Schaut so aus. Nochmal Schatzkisten da. Ich hoffe, das hilft uns weiter. Oh, schau hin! Werkzeug. Mit einer Werkbank könnte ich meine Ausrüstung verbessern. Ah, also aa wie im Vorgänger. Das hammer gestern schon mal kurz angeschnitten. Ich hab mich schon gefragt, wann das wohl kommt. Ja? Also mir können aa da wieder unsere Fertigkeiten aufbessern in dem Spiel. So, jetzt ist die Frage, müssen mir da hinten hin? Wahrscheinlich, weil das ist Stadttor, richtig? Wahrscheinlich, ja. Soldaten! Nein, er hat dem Wolf den Oberbefehl über die Stadt gegeben. Dem Wolf? Das erklärt das Gemetzel. Sogar zwei. Der Mann ist ein Kriegstreiber. Zwei Fackeln. Dein Krug. Eine Extinguis-Wolke kann mehrere Fackeln löschen. Ein Topf Extinguis. Könnte klappen. Was machst du da? Du kannst Extinguis mit einem Topf kombinieren. Wirf den Topf um eine... What the fu? Ist das enker Ernst? Also. Wir haben uns schon genug Zeit gekostet. Komm. Das Fallgitter ist unten. Das lässt sich bestimmt wieder öffnen. Ja. Also bis vor 5 Minuten hab ich gedacht gehabt, mir hammer OP. Okay. Jetzt stell ich mir fest, mir hammer absolut broken. Ja, also broken OP eigentlich. Aber das sind coole Neuerungen. Das ist sowas, find ich zauberhaft. Ja, das gefällt mir. Gut, mir hätten da das Fackel auch noch runterschießen können. Das war jetzt wahrscheinlich auch noch irgendwie möglich gewesen. Ich weiß zwar jetzt nicht, was passiert, wenn wir das tun. Dann wird wahrscheinlich der Haufen von einer Seite auf die andere rennen. Weiß ich jetzt nicht, ob uns das wirklich weiterhilft. Also lassen wir das Fackel da einfach einmal da oben hängen. Die Ratzen sind da immerhin Waffen, ja, offensichtlich. Leid, aber er hat Schlimmeres überlebt. Das muss aufhören. Brudi! Lucky, klang einmal zu. So, brav. Ich glaube, wir haben ein Problem. Was? Ah, das Ding rastet nicht ein, also müssen wir rennen. So, lass auf mein Kommando los. Drücke B, die Kurve. Jetzt, los! Ich komme! Komm schon, schneller! Bin direkt hinter dir. Alter, kommen wir jetzt hin um die Umgebung von der Stadt, das war so brutal. Schau, keine Ratten. Die haben also an der Mauer angehalten? Mauern sind denen egal. Ihnen geht's nur ums Futter. Ich sehe auch keine Soldaten. Hey. Es schaut so verdammt gut aus. In Vaudins Labor war ein Fresko einer Insel. Ich habe sie gesehen, Lukas. Was sagst du jetzt? Vaudin scheint sie zu kennen. Schon gut, schon gut. Ich frage ihn. Danke. Also. Lass mal hängen, vielleicht, ja, gut, das kann natürlich sein, dass wenn wir zurückkehren, dass wir das Fackel mal brauchen. Frage in die Runde: Hat PETA was gegen Kannibalismus und wenn nicht, zählt das dann als veganes Essen? Mutter hat gesagt, dass der Kräuterkundler am Waldrand wohnt. Gute Frage. Kann aber leider nicht beantworten. So still hier. Verdächtig. Hier waren vor kurzem noch Leute. Kein Blut. Keine Kampfspuren. Wo sind sie? Das sollten wir unbedingt ausnutzen. Gut, da unten ist ja jetzt ohnehin nicht weitergegangen. Wurde vor kurzem noch benutzt. Wahrscheinlich da hinten irgendwo hin müssen. Schauen wir mal. Schauen wir uns einfach einmal um, ja? Hey, eine Werkbank. Damit kannst du deine Ausrüstung verbessern. Guck sie dir gleich mal an. Wir wissen ja nicht, was uns noch erwartet. Lucky! Ich habe sogar ein Werkzeug. Was haben wir da jetzt? Durch eine weichere Schnur macht Amicia bei der Verwendung der Schleuder weniger Lärm. Das ist schon mal zauberhaft. Was ist denn das, was ist denn das eigentlich rechts? Also das linke ist ja so eine Werknadel, meine ich. Aber was ist das rechts, ist die Frage. Alchemie, kann man auch noch irgendwas da? Durch das Annähen neuer Taschen kann Amicia zusätzlich mythische Munition tragen. Okay, Ausrüstung. Ein weiterer Ring an ihrem Gürtel ermöglicht es Amicia, einen zusätzlichen Topf zu tragen. Okay, und Werkzeuge selber. Ein Verwertungswerkzeug eignet sich bei Platzmangel zum Zerlegen von Töpfen, Messern, Pyrit und Bolzen. Das ist neu, das kenn ich nicht. Aber mit weniger Lärm mit der Schleuder machen ist, glaub ich, gar nicht einmal so unohne, wenn's mich fragst. Weil die Schleuder brauchen wir doch relativ oft. Beziehungsweise ist ja halt eigentlich unser Hauptwaffen. Also da jetzt. Ja gut, wir können eh nur unsere Schleuder aufwerten, abgesehen davon, weil für die anderen drei Dinger fehlen uns irgendwie fünf Schnur oder was das sein soll. Also werten wir halt einmal die Schleuder auf. Mehr Schleudern is mehr gut, was? Schon besser. Praktisch. Bist du soweit? Ja, gehen wir. Luke, mir müssen mal looten, kennst das? Ah, da hätten mir jetzt die fehlenden fünf Stücke noch gekriegt. Ja gut, okay, is wurscht. Ich glaub, mit der Schleuder fahren mir net schlecht. Jetzt, mich fragst, jetzt mag ich mich aber, bevor ich da obisteig, noch umschauen, gell? Das muss sei. Das hilft alles nix. Mir haben gesagt, mir rushen net. Das hört auch gleich wieder der sei. Ja, was hast du da so zu sagen? Ja, der Mister Seijing is übrigens, der hat eine Sonderrolle im Discord erhalten, für die Leute, die wo das noch net mitgekriegt haben. Ne? Er hat jetzt eine Rolle, die heißt Mister GSC Hubst. Ja, die hat aber nur der Seijing. Das is einfach nur eine Kosmetikrolle, einfach zwecks der Vollständigkeit. Oh, da haben wir noch mal, ne? Sechstes da, mehr Loot is mehr gut. Wieder fünf Stücke Nägel oder was die sind. Schaut aus, wenn. Mir sagen mal einfach, das sind Nägel. Da is auch irgendetwas. Ich seh's ganz genau. Da hat's etwas. Auf alle Fälle irgendein Karabinerhagel, den wo man einschießen kann. Die Frage is nur, können wir das von da vielleicht da? Probieren wir jetzt einfach aus, weil was haben wir zum Verlieren? Extra, da schon geht's gut. Mal sehen, was da drin ist. Oder? Ein Grab, direkt neben dem Haus. Sie wollten ihre Toten bei sich haben. Kann ich verstehen. Wir haben Vater nie beerdigt. Er ruht in Frieden, Amicia. Zu Hause. Hast recht. Also machen wir weiter. Ah, das is wieder so eine Erinnerung. Hey, Dave! Moinsen! Na, alles gut? Ja gut, haben wir uns umgeschaut. Gehen wir mal runter in den dunklen Keller. Ah ja, Feierabend. Sehr gut. Dann genießt deinen Feierabend bei dem einen oder anderen Bierchen. Mal reinschauen, dann gleich essen wir. Oh, was gibt's denn Hier ist eine Leiche. Die Ratten? Nein. Erstochen. Vermutlich Soldaten. Vielleicht, weiß ich net, vielleicht hat ihn der Blitz beim Scheißen getroffen, aber wer weiß das schon. Noch keine Ahnung. Ja, kommt noch. Kommt noch. Der schaut leicht lädiert aus, wie kommst du denn auf das? Der schaut aber pfennig gut aus. Echt jetzt? Die sind ja überall. Hier auch. Sag ich doch, Mauern bringen gar nichts. Sie riechen die Kadaver. Ja. Wie war das mit keine Ratzen? Einfach dem Blut. Aber wir wissen nicht, wo die Blutspur aufhört. Okay. Ja, wir brauchen da auf alle Fälle Licht, ja? Nice. So, da geht's da hinten weiter. Ja gut, okay, da wären wir jetzt quasi mehr oder weniger wie mit einem roten Faden da durchgeführt. Oh, die Kuh hat's auch hinter sich. Press F for Respekt fürs Rindfleisch. Schade eigentlich. Ja, der Herbert, der kann da bestimmt noch was zaubern draus. Hey! What the fuck? Haben wir euch vergessen? Na, wartet. Ja, okay. Ich hab jetzt mit allem gerechnet, aber nicht, dass da einer drin steht. RIP Burger. Echt jetzt? Die sind ja überall. Hier auch. Sag ich doch, Mauern bringen gar nichts. Sie riechen die Kadaver. So, aber jetzt, den hat's aber jetzt getan, gell? Sie folgen einfach dem Blut. Aber wir wissen nicht, wo die Blutspur aufhört. Was zum? Hey! Nein! Pass auf! Schnauze! Das kam überraschend. Oh ja! Oh, der Dreckskerl. Ich fürchte, die sind wir noch nicht los. Das muss aufhören. Yeet. Er hat leider kein Loot gedroppt, Dev. Das is blöde. Warum kein Loot? Ah, nein, das is zu spät. Scheiße. Und müssen wir mal schauen, wo gehen wir da hier einfach geradeaus Richtung Feuerstell da hinten. Weil da hinten is, glaub ich, wenn ich's richtig seh, auch irgendeine so Fackel, die wo man anzünden könnte. Ja, hätt's wohl gern. Sag mal. Die is besser als Fetti-Rüstung dann. Na komm, wo ist der verdammte Nachtschatten? Obacht, ja, den hab ich schon gesehen, den da vorn, den Zipfelaarom. Ich weiß, es ist die Hölle, aber So, Nachtschatten brauchen wir. Die Leichen müssen im Licht bleiben. Wusste doch, dass mit den Ratten was nicht stimmt. So, jetzt passt obacht. Mir brauchen Nachtschatten, hat's geheißen. Als wären wir im Krieg, den sie schon verloren haben. Das ist für alle, die du ermordet hast. Wir haben keine Zeit für Rache, Amicia. Er war sowieso im Weg. Wart, aber mir kennten ja jetzt rein theoretisch, jetzt pass auf. Elende Viecher. Verdammtes Pack. Ja, okay, das reicht leider mit de Händ net. Schnappen sie sich den jetzt? Ja, okay. Ihr wollt schon. Ha. Jetzt weiß ich, wo ihr seid. Bleib weg. Tja. Blöd nur, dass ich Feuer löschen kann und du net. Okay, ich glaub, da haben wir jetzt erstmal safe. Oder auch net. Wait. Ob der das. Versteckt euch ruhig! Ich finde euch doch! Ja, wie? Eine Fackel hat er keine? Ach, weil da hinten eine Feuerstelle ist, deswegen. Komm nicht weiter. Sei vorsichtiger. Ich bin vorsichtig genug. Okay, nice. So, jetzt ist halt die Frage. Da hinten ist auf alle Fälle eine Lootkiste. Schauen wir mal, was in dem Haus ist. Eins nach dem anderen, ja, weil vor dem Haus stehen wir ja schon. Aus der Kur machst nix mehr. Für den Fall, dass da jetzt wieder irgend so ein Grintiger drin steht. Okay, den hast. Der Graf hätte dem Wolf keine Macht geben dürfen. Zwei. Wir wissen nicht mal, ob die Leute, die wir töten, noch krank sind. Wo soll das nur enden? Der Wolf ergreift Maßnahmen. Du bist der Feuerwehrler. Ich kann Durst löschen. Bricht Panik aus. Ich weiß. Okay, weil da Gegner haben, dann musst du fast weitergehen. Dann schauen wir erst die Kirche da um. So, die haben eh mit einer beschäftigt. Ich denke. Hey, wie jetzt? Nein! Okay, da haben wir doch nicht safe. Ah, da müssen wir da hinten die Fackel entzünden. Gut, das bringt uns aber da jetzt an und für sich eigentlich nix. Jetzt, Moment einmal. Okay. Ja, das macht schon mehr Sinn. Right. Ja gut, jetzt haben wir da, aber das Problem ist jetzt, wir haben ja da gar keine Fackel nicht. Das heißt, wenn ich den Loot da haben will, beziehungsweise ist da vielleicht noch irgendwo etwas. Schaut jetzt aber nicht so aus. Ich weiß, dass sie endlich. Wo kommt denn er jetzt her? Vergiss nicht, warum wir hier sind. War schnell. Ich weiß. Ich mach's für Hugo. Okay. Ja gut, das Problem is, es is jetzt so weit verzweigt, dass ich eigentlich gar net weiß, wo ich lang muss. Es gibt irgendwie gefühlt mehrere Wege, wo ich jetzt gehen kann. Jetzt war der Map wirklich net schlecht, ja. Blut vergießen. Alles, was sie kennen. Es sind Soldaten. Fleischklumpen mit Schwertern. Ja, das werd ma anzünden müssen. Weil sonst kemmen ma da nämlich schon mal gar net durch. Genau, okay. Dann haben ma zumindest das schon einmal. So, da hinten haben ma Lootkisten, die wo ma safe nehmen können. Wo ist meine Frau? Der Kräuterkundler. Mit meinen Pflanzen. Die brauche ich für Ärzte und Ach, da hinten! Und deswegen brauchen wir dich. Und jetzt Ruhe. Okay, da hinten geht's offensichtlich weiter. Oh Gott. Ja, is halt jetzt blöd, weil ma in die andere Richtung alles übersehen haben. Das is jetzt tatsächlich ein bissel doof. Ganz einfach. Das ist nicht das Werk der Ratten. Das wart ihr. Ihr habt sie ermordet. Ich will meine Frau sehen. Hör mal, es war ein verdammt langer Tag und mein Schwert ist noch warm. Also. Wir müssen was unternehmen. Die Ratten haben sie umzingelt. Ich soll euch helfen? Okay, wir müssen das jetzt praktisch so machen. Bleib stehen! Bald seid ihr alle krank. Und wenn ihr sterbt, werde ich lachen. Halt! Auf die Knie! Jetzt! Er wird ihn umbringen. Was soll ich denn jetzt machen? Nein! Dreckskerl! Verdammter Dreckskerl! Der Nachtschatten, Lukas. Es ist aus. Noch nicht. Ich weiß, wie er aussieht. Es ist also nicht alles verloren. Wir müssen nur seine Werkstätte finden. Versuch dich zu beruhigen. So kannst du nicht weitermachen. Wie denn? Dank diesen Mistkerlen geht's Hugo nur noch schlechter. Rette den Kräuterkundler. Ja, toll, aber okay, jetzt bitte. Erreiche den Wald des Kräuterkundlers. Ja, der Wald, der is da hinten jetzt, okay. Der da hinten is alarmiert, der weiß ganz genau, wo's geschlagen hat. Das Ding is, wir haben ihm sei Fackel ausgeschossen, das heißt, er kann uns jetzt eigentlich straight gar net verfolgen. Und der da hinten hätt eigentlich, der hätt gar keinen Helm net auf, das heißt. Warte, das kam von da drüben. Ich sehe sie. Mist, ich sitz fest. Ja, du kannst halt da net raus, das is das Schöne für mich. Versteckt euch ruhig, aber da drüben seid ihr also. Hat der einen Speer? Nein, hat er net. Er hat keinen Speer, er kann uns nix tun. Ich weiß, dass ihr hier irgendwo. Ich bleib hier. Was war das? Ja, blöd, gell, wenn du jetzt keine Fackel net hast. Endlich! Jetzt kommen sie! Okay, das heißt, wir können uns jetzt noch mal ganz in Ruhe umschauen. Kann man da. Ah, wobei, wenn ich jetzt da eine Feuerstell mach, dann kann ich ja außen rumrennen. Das war ja doof für mich. Jetzt müssen wir mal schauen, wie wir da jetzt hinkommen, ohne dass uns die Ratzen erwischen. Da hinten is auf alle Fälle. Die da hinten können wir anschießen auf jeden Fall. Ja, die werden wir aber wahrscheinlich anschießen müssen, tipp ich jetzt einfach mal. Ja gut, die Ratten is ja wieder was anderes da. Ja, weil da kommt er ja net raus. Ihr seid doch da. Ihr seid erledigt! Ich komm aber da auch net durch. Ich werde euch schon irgendwie zu fassen kriegen. Das is jetzt schlecht. Warte mal, wenn ich jetzt. Moment. Alright. Nein! Fuck! Stimmt, ich hab ihm jetzt den Weg frei gemacht. Okay, fail. Scheint e Bug zum sei. Ich glaab, ich bin des falsch angange. Jetzt schaue mer nur mal. Schlagt eure Zähne in jemand anderen. Hat jetzt er dahinter Fackel, is die Frage. Kacke in die Weiß, ja, genau. Jetzt pass auf, der da hinten hat net einmal e Fackel. Des heißt, des war völlig irrelevant gewesen. Des heißt aber im Umkehrschluss, wenn der andere hinten im Eck steht und wenn mer die Feuerstell da hinten ausschießen, is er schon mal fein raus. Tipp ich jetzt einfach mal. Jetzt passt Obacht. Gemäß dem Fall, der dreht sich überhaupt nur mal um. Des is des Nächste. Der da hinten war easy. Den kannst ausschalten, indem du einfach auf den Salpetersack schießt. Geht vorbei. Aber er dreht sich halt leider aa nimmer um. Des is des Problem. Oder? Ja, er dreht sich nimmer um. Jetzt pass auf. Warte. Da drüben seid ihr also. Hier, haltet sie auf. Das heißt noch lange nicht, dass ihr vor mir sicher seid. Gut, eam nemmen se die Tant. Kommt raus! Ich bleib wohl eine Weile hier. Wait, han jetzt so alle Ratzen weg? Tatsächlich, die han jetzt alle da rumgerannt. Es kam von da drüben. Ja, des is mir, du bist mir eigentlich komplett egal jetzt grad. Ich hab vorher. Ja, lol, schau mal. Ich hab des vorher einfach verkackt. Weil ich kann jetzt halt eigentlich da durchrennen, weil die Ratzen han ja, oder? Ja, die bleiben da, tatsächlich. Okay, dann, let's go. Endlich! Sie sehen uns! Easy. Ah, ist verriegelt. Ganz ruhig. Die Mauer ist uralt. Vielleicht kommen wir woanders rein. Ja, mal sehen. Merci für den Lurk, Lexi. Okay, der hat's aa überstanden da hinten. Den haben se sich jetzt schnabuliert. Ja, okay, mir müssen mal anderweitig über die Mauer kommen. Die Frage is jetzt nur, wie. Kann ich da hergehen, ohne dass ich Probleme krieg? Scheinbar. Aber ich fühl mich da doch trotzdem ein bissel unwohl. Damit mer auf der sicheren Seite han. Ja, okay, des war jetzt eigentlich suboptimal, was ich da jetzt gemacht hab, aber gut. Neben der Tür links. Stimmt. Ja gut, man sollte halt vielleicht einmal ein bissel mehr Dang aufmachen, aber okay. Alles gut, hab ich gesagt. Gut, gut. Ah! Hier durch. Ja, okay. Ich bin Blindgänger. Lass mer's einfach mal so stehen. Gut, wir sind wohl erstmal sicher. Ja, dank mir. Sei froh, dass du nicht auf einem dieser Karren liegst. Pflanzen. Lukas, sag mir, dass er hier ist. Haben wir jetzt den Resi 8? Wir sind beim Kräuterkundler, aber sehen wir uns mal um. Wie sieht Nachtschatten denn aus? Such nach einer lila Blume in der Form eines Sterns. Lila Stern. Lila Stern. Blume in einer Form von einem lila Stern. Ja, das schaut halt jetzt massivst aus wie Resident Evil Village, ganz am Anfang, wo mer ins Dorf kommen, da wo die Ziegenköpfe, da han zwar Ziegenköpfe und keine Raben, aber es hat grad irgendwie etwas davon, so einen leichten Vibe. Ja? So einen ganz einen leichten. Okay. Ja, da is sie. Nein, das ist er nicht. Okay, is ja kein Stern net, ja, okay. ist Lavendel. Nein, nein, falsche Form. Ist schon gut. Such einfach weiter. Oh, keine Blumen hier. Himmel, konzentrier dich. Einfach einmal alles zur Vollständigkeit halber mitnehmen. Ja, da muss er sein. Ja, das war mal ein Teich. Was brauchen wir? Eine lilane Bleme, die wo sternförmig ist. Oh, die hat's hinter sich. Die Blumenhändlerin. Seine Frau. Sie haben sie getötet. Oh nein. Drecksäcke. Sie war so nett. Oh, stimmt, das war die Standbesitzerin von gestern. Sehr einladend. Gartengeräte. Ah, lauter Schrott. Das kann doch nicht sein. Das ist doch sinnlos. Warte. Und jetzt bin ich nicht mal bei ihm. Wie sollen wir überhaupt zurückkommen? Amicia, jetzt chill einmal dein Knirschein. Sucht alles ab, Männer! Amicia, sieh mal. Das war schon klar. Soldaten. Das musst du dir selbst ansehen. Also nutzt sie sinnvoll. Ihr bleibt hier auf Patrouille. Meldet jede verdammte Ratte. Alle anderen kommen mit mir. Wir brauchen Nahrung, Medizin, alle möglichen Güter. Nein! Sie gehen rein. Was sollen wir tun? Hey! Was? Es geht dir nicht gut. Doch. Nein, geht's dir nicht. Du atmest nicht mal richtig. Mir ist schwindelig. Und mein Herz rast. Ich weiß. Hör zu. Die Soldaten des Grafen plündern hier alles. Wir müssen den Nachtschatten vor ihnen bekommen. Ich mach das. Nein. In deinem Zustand kannst du das nicht. Ich werd gehen. Ich schleich rein. Ich schaff es. Wenn dich jemand... Dann werde ich rennen. Wär nicht das erste Mal. Darf mich nicht wundern, dass die irgendwann einmal in Remm nimmt. Was passiert mit mir? Wer da nicht selber, wer der erst ins Jahr gerungen werden. Das war halt brutal, wenn sie auch die Macula kriegt. Achso, ich hätt jetzt gedacht, wir spielen jetzt mit Lukas, okay? Nein, lass mich los! Oh nein. Ich wusste es. Ich wusste es. Alles klar. Mach. Schnell. Komm schon. Achtung, wir haben da drüben einen Plünderer entdeckt. Hier sind vielleicht noch mehr. Sucht alles ab. Tötet alle. Verstanden. Ausschwärmen, Männer. Seid vorsichtig. So dumm. Ungeil. Warum hast du ihn allein gelassen? Hör auf, so schwach zu sein. Hör auf, Angst zu haben. Los, rette ihn. Alles oder nichts. Rette ihn um jeden Preis. Ein Plünderer? Wer ist verrückt genug, hierher zu kommen? Okay, wir müssen jetzt da scheinbar wirklich komplett schleichen. Zuerst einmal umschauen und einen Überblick verschaffen, wo wir uns überhaupt verstecken können. Die Frage, ich möcht jetzt nur mal experimentieren, okay? Ja, wobei, nein, der ist zu weit weg. Ich wollt nur mal schauen, ob man den rein theoretisch erdrosseln kann. Bring alle um, die dir im Weg stehen. Nichts hier. Verplemperte Zeit. Ja, wobei, das ist so laut, dass die anderen wahrscheinlich mit alarmiert werden. Aber das probieren wir jetzt einfach, einfach weil ich's wissen möcht. Ihr wollt euch verstecken? Ich find was. Stimmt, mit Eisenhelm is ja nicht gegangen. Ja, okay. Alles gut hier. Wenn ich euch finde, seid ihr dran. Da is widder Salpetersack. Den werd ma später mit Sicherheit brache, weil da kenne ma irgendwann nochmal rotzen, hundertprozentig. Die Frag is, wo müssen ma überhaupt hin? Da hinten, Lukas, oder was? Er lebt noch. Ihr Drecksäcke, na wartet. Lieber mal woanders umsehen. Wo steht da oaner? Da hinten geht oaner un da oben steht aa oaner. Also der patrouilliert da runter, okay, ja gut. Ah, da war e Lootkiste. Schaue ma mal, ob ma uns die ergattern kennen. Des soll ja eigentlich machbar sei. Alles deine Schuld. Jetzt kümmer dich drum. Der hat kein Helm. Ja, ja, des hab ich schon gespannt. Der hat kein Helm. Den kann ma theoretisch sneaky-peaky umhauen. Aber jetzt schaue ma mal, solang's ohne geht, weil der da oben is halt gefährlich, ne? Der da oben, der kann uns halt erluren, wenn ich jetzt da eam irgendwie hops nimm. Des is so e bissel die Befürchtung, die ich hab. Aber mir werden wahrscheinlich, irgendwen werd ma hops nemme müssen, weil sonst kemme mir da über die Treppen gar net uff, wenn ich des richtig seh. So, der is jetzt weit genug weg un der anner hat sich aa verpisst. Schaue ma mal, ob ma des looten kennen. Nice. Genau, der mit Hacke un Helm, der is gefährlich un er da oben is halt aa net. Ach, da kann ma uffsteigen, oder was? Ah, okay, nice. Was zur Hölle war das? Oh, des war aber knapp. Komisch. Halt durch, Lukas. Ich bin hier. Ich lass sie bluten. Was wollen die Plünderer denn hier? Glaubst du, die suchen auch nach Medizin? So wie wir? Mistkerle. Ich mach euch kalt. Gut, dass ma bisher noch keinen einzigen umgebracht haben. Weil mir haben e Sneaky Peaky. Aber jetzt is halt die Frag, wart einmal, Kai, jetzt pass auf. Kann ma den da hinten? Ich sollte lieber da drüben nachsehen. Ah, den kann ma net ablenken. Scheiße. Er is halt doof da drin, ja? Er is halt komplett doof. Aber den kann ma bestimmt ablenken, indem ma, jetzt pass auf. Die Frage is, wo mir eigentlich hin sollen. Ja? Das is einmal die entscheidende Frage. Ich glaub aber mal, dass mir da in die Hütten rein müssen. Behaupt ich jetzt einfach. Mir könnten zwar da die Na los, na los, schneller. Er ist nicht tot. Nicht tot. Keine Angst, ich lass sie bluten. Geht ganz schnell. Das Problem is, wenn ich da hinten auf die Rüstungsteile da en Stoa wirf, werden wahrscheinlich alle drei, also quasi schauen dann da hin. Wobei, das muss ja net einmal schlecht sei. Ja, wobei doch, weil dann komm ich da auch wieder net vorbei. Aber ich kann anders umschleichen, das kann gehen. Das probieren wir jetzt einfach. Ja? Wir haben ja nichts zum Verlieren. Beziehungsweise da komm ich ja wahrscheinlich auch net einmal hin. Hier ist alles sauber. Ah, das reicht ums Anschlecken leider net. Aber vielleicht von der anderen Seite. Ah, auch net. Genau so. So wird es gemacht. Warum liegt er da auf dem Boden rum? Das hab ich mir jetzt genau gedacht. Auf die Beine, na los! Ah, die sind bestimmt woanders hin. Einer von uns wurde ermordet. Aufgepasst! Gut, ich weiß halt immer noch net, wo mer hin müssen, aber das werd mer schon ausfinden. Muss wieder weiter. Is halt blöd, weil mer eam net ausschalten kennen. Hier drüben! Haltet sie auf! Ernsthaft? Der seht mich? Okay, nice. Der hat a Gespür wie sonst was. Na los, na los, schneller! Er ist nicht tot. Nicht tot. Keine Angst, ich lass sie bluten. Geht ganz schnell. Ah, da hinten einer, ja. Waren mer eh fast am Ziel. Es kam von hier. Bitte leb noch, bitte. Wer war bei dir, Junge? Spuck's aus. Na los, ein Bursche wie du kommt doch nicht allein hierher. Sucht ihr mich? Bitte, lasst mich gehen! Bist du verletzt? Geht schon. Easy. Danke. Der hat seine Lektion gelernt. Räudige Köter. Hey, vergiss ihn einfach. Ich hab den Nachtschatten. Wir müssen jetzt gehen. Vor allem, wie zintig die Amicia mittlerweile is. Sie kommen, versteck dich. Ich kümmere mich um sie. Nein, wir haben, was wir brauchen. Hauen wir ab. Nein, die werden uns verfolgen. Und ich hab's satt, wegzurennen. Mann am Boden! Hier sind Eindringlinge! Alarm! Jetzt reicht's. Kommt, hier bin ich. Da! Da hast du's! Da! Siehst du, die können nichts. Kein Grund, Angst zu haben. Amicia, was machst du da? Wir müssen hier weg. Nein! Ich hab die Angst so satt! Ich zeig ihnen, dass es vorbei ist! Wer bist du? Komm, ich geb dir, was du willst. Er hat einen Schild. Vorsicht! Eindringling! Sie ist bewaffnet! Schieß auf die Beutel, Amicia, dann sehen sie nichts mehr. Ja, ja! Na, wie gefällt dir das? So fühlt sich Gegenwehr an. Das sind zu viele. Es kommen immer mehr. Wir müssen hier weg. Dann geh halt! Das ist jetzt mein Revier! Hier werden sie sterben! Oha! Ich mach dich kalt! Ach ja? Dann zeig mir, wie du das machen willst! Mehr hast du nicht drauf? Ach komm! Du musst aufhören! Ja, wie möchtest du jetzt da zwo gleichzeitig killen? Wie möchtest du jetzt da zwo gleichzeitig killen, is die Frage. Mann am Boden! Hier sind Eindringlinge! Alarm! Jetzt reicht's. Kommt, hier bin ich. Da hast du's. Siehst du, die können nichts. Kein Grund, Angst zu haben. Amicia, was machst du da? Wir müssen hier weg. Nein, ich hab die Angst so satt. Ich zeig ihnen, Ach, da steht, da is noch so. Ah, okay, ja, nice. Komm, ich geb dir, was du willst. Hab ich grad erst gesehen, da hat noch zwo Beutel. Vorsicht! Eindringling! Sie ist bewaffnet! Schieß auf die Beutel, Amicia, dann sehen sie nichts mehr. Ja, ja. Na, wie gefällt dir das? So fühlt sich Gegenwehr an. Das sind zu viele. Es kommen immer mehr. Wir müssen hier weg. Dann. Ja, total daneben geaimt, okay. Ja, die Passage wird jetzt a bissel tricky. Das kann jetzt a bissel dauern, bis da ich das hinbring. Weil du darfst aa net, wenn du di da einmal veraimst. Hier sind Eindringlinge! Alarm! Jetzt reicht's. Kommt, hier bin ich. Da hast du's. Da! Siehst du, die können nichts. Kein Grund, Angst zu haben. Amicia, was machst du da? Wir müssen hier weg. Nein! Ich hab die Angst so satt. Ich zeig ihnen, dass es vorbei ist. Wer bist du? Komm, ich geb dir, was du willst. Er hat einen Schild. Vorsicht! Eindringling! Sie ist bewaffnet! Schieß auf die Beutel, Amicia, dann sehen sie nichts mehr. Ja, natürlich. Natürlich aa nochmal sauber daneben geschossen, is eh klar. Okay. Patrouille! Alarm! Jetzt reicht's. Kommt, hier bin ich. Da hast du's. Da! Siehst du, die können nichts. Kein Grund, Angst zu haben. Amicia, was machst du da? Wir müssen hier weg. Nein! Ich hab die Angst so satt. Ich zeig ihnen, dass es vorbei ist. Wer bist du? Komm, ich geb dir, was du willst. Er hat einen Schild. Vorsicht! Eindringling! Sie ist bewaffnet! Schieß auf die Gurtel, Amicia, dann sehen sie nichts mehr. Ja! Ja! Na, wie gefällt dir das? So fühlt sich Gegenwehr an. Das sind zu viele. Es kommen immer mehr. Wir müssen hier weg. Dann geh halt! Das ist jetzt mein Revier! Hier werden sie sterben! Ich mach dich kalt! Du bist tot! Ach ja? Dann zeig mir, wie du das machen willst! Mehr hast du nicht drauf? Ach komm! Wir müssen aufhören, sonst sterben wir. Falsch! Du hast nur Angst! Aber die musst du ihnen einjagen! Ja, komm! Braver Hund! Haltet sie auf! Sie ist nur ein Kind! Ja, ein Kind, das euch kalt macht! Nur Geduld. Du bist auch bald dran. Hier drin! Zeig dir, wo's lang geht! Ja, komm! Versucht's doch! Hört mal her! Ab jetzt bestimm ich die Regeln! Männer! Die Ehre der Armee liegt in unserer Hand! Falsch! In meiner! Du bist tot! So gottverdammt tot! Ja, wo denn? Ist er da oben? Ja, toll. Ja, okay, das ist. Oh, okay, du musst dann aufpassen noch dazu, was für en Sack du schießt. Wenn jetzt du von rechts, wie der jetzt von rechts kommt mit Schädel und das kannst du, da bist du einfach geliefert, da kannst du gar nix mehr tun. Okay. Mann am Boden! Hier sind Eindringlinge! Alarm! Jetzt reicht's. Kommt, hier bin ich. Da hast du's. Da! Siehst du, die können nichts. Kein Grund, Angst zu haben. Amicia, was machst du da? Wir müssen hier weg. So, einer kommt ja überhaupt mit. Beziehungsweise ich kann eigentlich auch den da hinten anschießen. Ich zeig ihnen, dass es vorbei ist. Komm, ich geb dir, was du willst. Er hat einen Schild. Vorsicht! Eindringling! Sie ist bewaffnet! Schieß auf die Beutel, Amicia, dann sehen sie nichts mehr. Ja, ja! Na, wie gefällt dir das? So fühlt sich Gegenwehr an. Das sind zu viele. Es kommen immer mehr. Wir müssen hier weg. Dann geh halt! Das ist jetzt mein Revier! Hier werden sie sterben! Ich mach dich kalt! Du bist tot! Ach ja? Dann zeig mir, wie du das machen willst! Mehr hast du nicht drauf? Ach komm! Du musst aufhören, sonst sterben wir! Falsch! Du hast nur Angst! Aber die musst du ihnen einjagen! Ja, komm! Braver Hund! Haltet sie auf! Sie ist nur ein Kind, mehr nicht! Ja, ein Kind, das euch kalt macht! Nur Geduld. Das sind einfach Dampfe. Hier drin! Zeig dir, wo's lang geht! Ja, kommt! Versucht's doch! Hört mal her! Ab jetzt bestimm ich die Regeln! Männer! Die Ehre der Armee liegt in unserer Hand! Falsch! In meiner! Du bist tot! So gottverdammt tot! Ja, Herrgott selig, jetzt wird's aber Zeit. Du wirst meine Männer nicht töten. Ich bin nicht fertig mit euch. Ja, okay, gegen en Dicken mit der Mega-Rüstung können wir natürlich gar nix tun, gell? Ja, Puls. Ja. Erwartet keinen schnellen Tod nach dem, was ihr getan habt. Der Henker wird ein wenig Zeit mit euch verbringen, bevor ihr hängt. Du solltest dich setzen. Und mehr hast du nicht zu sagen? Komm schon. Du bist doch sonst nicht so. Hier wartet eine ganze Garnison. Wieso tobst du dich nicht weiter aus? Hör auf. Nein! Erkennst du nicht unsere Lage? Wir sollten doch nur Kräuter beschaffen. Wie geht es Hugo wohl gerade ohne sie? Wie wird es ihm gehen, wenn seine Schwester hängt? Also gut, ich habe einen Fehler gemacht. Ich weiß nicht, was mit mir passiert, Lucas. Ich verliere den Verstand. Ja, weil diese Welt wehtut. Immer wieder. Und du willst es ihr heimzahlen. Aber du wirst diesen Kampf verlieren, Amicia. Du bist nicht wie sie. Du bist eine de Rune. Hey, der Galgen ist beinahe fertig. Bereitet die Verurteilten vor. Das sind wir. Hör zu. Dieses Ding funktioniert mit Feuer. Ich geb dir ein Zeichen. Was is jetzt des, so Granaten oder was? Kommt raus. Eure Schlingen warten. Überlebe den. Also, das haben wir schon. Sag Bescheid. Halt! Wir warten auf den Henker. Amicia ist noch mit jemand anderem beschäftigt. Was, ich muss mit, wir haben keine Ausrüstung mehr. Okay, ja, und jetzt weiter? Was müssen wir jetzt tun? Du stehst vor dem Biest. Zeig mal Manieren. Du bist Krähenfutter. Also benimm dich auch so. Stupefazio. Du hast Männer getötet, die unsere... Lucas! Die Treppe! Los! Mach schnell! Was war jetzt dieser Knallfrosch oder was? Was war das? Stupefazio. Du gewöhnst dich schon dran. Das hat gesessen. Ah, die haben noch meine Schleuder. Keine Zeit dafür. Das wird sie aufhalten. Du hast uns da unten die Haut gerettet. Ja, ja. Wohin jetzt? Na, da aus dem Fenster aussehen. Ein Dach. Da drüben ist ein Fenster. Dahinter ist ein Dach, Lucas. Es muss sein. Voresprung wie in Assassin's Creed. Himmel, ist das hoch. Bist du sicher? Alter. Geht so. Komm. Oh, das ist ganz schön gefährlich. Sch, ganz ruhig. Komm. Normalerweise soll ich jetzt so en Screenshot machen, damit du Wallpaper für den PC hast. Okay. Wo müssen wir jetzt hin? Da Arschbomben runnermachen, oder was? Ich fürchte, das ist unsere einzige Chance. Machst du Witze? Nein, bleib an der Mauer. Oh, bitte, bitte, bitte. Du schaffst das. Tut mir leid, dass du da durch musst. Das ist meine Schuld. Oh, leck, das ist noch Schütze. Das ist mir gerade sowas von egal. Da ist noch ein Dach. Wir sind fast da. Geschafft. Ich will runter vom Dach. Bitte. Ich glaub, der hat leicht Höhenangst, der Bulle. Ich hoffe, Sie konnten die Treppe sichern. Ich kann nichts machen. Gehen wir leise vorbei. Gut, du hast ja irgendwie da rein müssen, das war da gar nicht anders gegangen. Aha, aus den Vororten. Beim Tor vom Metzgerviertel. Oh, dann habt ihr dieses verrückte Mädchen getroffen, oder? Die verdammte Hexe mit ihrer Schleuder. Aber das Biest hat sie erwischt. Und wir haben genug Fleisch für eine Woche. Gut gemacht. Schnell zum Depot. Das Mädchen wird bald gehängt. Da werden einige zusehen. Bin dabei. Verlasst euch drauf. Der Wagen, Amicia. Da könnte der Nachtschatten drin sein und deine Schleuder. Das ist zu riskant. Hugo braucht uns. Wir schaffen es auch so. Ist wohl klüger, ja. Alter, müssen wir jetzt aus der... Okay, wenn wir jetzt aus der kompletten Burg fliehen müssen, dann Prost Mahlzeit. Noch eine Wache. Er bewegt sich nicht. Aber da ist ein Feuer. Hast du noch ein paar Rauchdinger? Stupefazio? Ja, sag Bescheid, wenn du soweit bist. Jetzt. Lucas, wirf das Stupefazio. Ja, wenn du Rauch siehst, lauf los. Schnell, wir haben nicht viel Zeit. Scheiß Raucher. Hugo ist irgendwo da unten. Ich hoffe, es geht ihm gut. Die Tage der Stadt sind gezählt. Ja. Gehen wir zurück zum Haus. Ja, freilich is ja das. Wer sonst? Is ja total einfach, jetzt zum Haus zurückzumarschieren. Eine Belagerung? Echt? Was soll das? Klar, die Leute kriegen vielleicht Panik, aber ein Aufstand? Die werden versuchen, aus der Stadt zu fliehen. Und dann... Weißt du, wo wir hingehen? Nein, geh einfach weiter. Kein Plan, wo mer higehen, aber mir gehen mer. Fertig? Unter den Tisch, schnell. Oh nein. Ist das Depot sauber? Ich mach seit zwei Tagen nichts anderes. Gönn mir eine verdammte Pause. Halt still. Gehen wir. Bin todmüde. Kann bei der ganzen Scheiße nicht mehr schlafen. Okay, nice. Gut, wir schaffen das. Ja, stimmt. Das Spiel is optisch einfach so unfassbar geil gemacht. Das is wirklich nimmer, das is eigentlich schon illegal. Ganz nah. Wir müssen da irgendwie runter. Ich will endlich nach Hause. Mutter wird stinksauer sein. Ich habe alle enttäuscht. Denk lieber nicht drüber nach. Hier geht's runter. Oh, Lukas, ich glaube, das ist ihr Depot. Wirklich? Ja, du hast recht. Das heißt, der Nachtschatten muss hier irgendwo sein. Und meine Schleuder. Du suchst den Nachtschatten und ich meine Schleuder. Wir brauchen sie vielleicht. Genau. Nachtschatten. Hoffentlich ist er noch da. So, fliehe aus der Festung. Wart emol. Trockenpflanzen. Scheint jetzt net so, dass da Gegner warten. Waffen. Weiter. Schwerter, Messer. Keine Schleuder. Suchen wir weiter. Ich versteh die Frage net. Nimm doch das Schwert mit. Was ist denn mit dir? Scheiß doch auf die dumme Stoaschleuder. Sag's einfach nicht. Ja. Nein. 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 Aber das könnte trotzdem nützlich sein. Wo ist der Nachtschatten? Ich versteh die Frage net. Warum nimm ich denn net das Schwert mit, wenn ich... So en Scheiß krieg ich nie wieder. Aber gut. Ja, ja, schon, aber ich kann mich dann immerhin wehren, wenn der Gegner mit mir zu nahe kommt. Weißt, wie ich mein? Dann kannst mit dem Schwert einfach zustechen, so. Vielleicht hier. Bitte. Hellebarde, nimm mal. Vielleicht hier? Nein. Das behalten wir mal. Wo haben sie sie hingetan? Hacke, nimm mal. Sie muss irgendwo sein. Haben wir schon ein paar Mal ins Gesicht gekriegt. Warum auch nicht? Da, Pfeilbogen. Easy. Na komm, wo ist der Nachtschatten? Alter, da kannst du dich ausstatten wie der Ritter Kunibert. Weißt du, da braucht's gar keine Schleuder nimmer. Pfeilbogen, Axt, Schwert, Dolch, alles, alles haben's. Vielleicht mit einem Messer? Oh. Wie Sommerschluss verkauft. Praktisches Zeug. Der Geruch. Oh, da bist du ja. Hab sie. Ich hab den Nachtschatten, Amicia. Hauptsach Schleuder haben wir wieder. Nase ist Verlass. Dann ab zur Tür. Verschwinden wir. Halt dich damit zurück, ja? Ich weiß. Na, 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 da gibt's bestimmt noch irgendwas zum Holen. Na, siehst du da, da is nämlich schon ebbs. Gibt's bestimmt ebbs, oder? Warte mal, das kenne ich. Lukas, die haben eine Karte von Guyenne. Wirklich? Was macht die denn hier? Keine Ahnung. Hier ist das Meer, der See. Unser Zuhause war irgendwo hier, ja. Hey, quäl dich lieber nicht mit der Erinnerung rum. Ja, ist alles Geschichte. Der Feind, Alter, hab ich die Map! Ja, kriegen wir scheinbar doch keine. Es war aber cool gewesen, wenn wir jetzt eine kleine Map gekriegt hätten. Der Feind, Alter, is fit bei dir. Hey, da is auch noch irgendetwas unter. Wie ist man da reingekommen, indem man da oben steigt? Okay, ja gut. So, meine Leute, jetzt müssen wir looten. Ja? Was zum Rest? Danke der Nachfrage, hoff bei dir. Selbstverständlich. Selbstverständlich. Mir genießen mer das absolut bombastische Spiel. Ja. Wünsch dir en schöner Aufenthalt. Schön, dass du da bist. Also ich hoff, also ich weiß ja nicht, ob du das selber spielen möchtest, aber ich geh jetzt einfach einmal frech davon aus, nicht, weil sonst wärst du nicht da, weil sonst würdest du jetzt massiv spoilern. Außer du hast das schon durchgespielt, das kann natürlich auch sein. Gut, da waren wir schon. Ja gut, ich bin aber noch dafür, dass wir den Pfeilbogen und die Axt und die Hellebarde mitnehmen. Ja? Amicia, überleg dir das zweimal. Also, wann geht's jetzt los? Keine Ahnung. Mir egal. Du bist da sowieso nicht raus. Glaub mir. Mist, das Tor ist so nah. Es sind zu viele. Da kommen wir nicht vorbei. Mister Motsock! Hier bleiben geht nicht. Du nächst in der Cutscene. Pressure. Keine Ahnung. Gibt es eine Menge komisches Zeug. Mer hört ja nix. Motsock, merci dir für dein Raid. Und willkommen an alle, die wo vom Motsock mitgekommen sind. Motsock, wie war dein Stream noch? Wie war das Jump'n'Run Game? Ja. Erster. Na, leider nicht. Da war einer schneller wie du. Der Mister Saiching war der Erste. Aber Motsock, auch an dich ein ganz fettes Merci für deine 12 Monate Treue. Ja? Weiterhin willkommen in der Bazi Gang. Viel Spaß und natürlich weiterhin eigentlich mit deinen Emotes. Unter anderem. Wie war dein Stream noch? Hat alles gepasst? Leute, wer mich noch nicht kennt, grüß euch erst einmal alle, die vom Motsock mit umgekommen sind. Ich bin der Gamer Bazi, ihr hört es, ich sprich wie der Motsock Dialekt. Niederbayerisch in dem Sinn. Wir spielen mal Plague Tale Requiem, das ist der Nachfolger vom Plague Tale Innocence. Das hat wahrscheinlich schon jeder von euch auf dem Schirm gehabt. Ja, wir haben ja jetzt mittendrin statt nur dabei. Wir haben ja dabei, aus der Festung zum Flüchten. Amicia mag lieber eine Schleuder haben anstelle von Bogen, Schwert, Dolch und Hellebarde. Müssen wir leider so nehmen. Ja, hilft halt leider nicht. Aber gut, ich hoff, euch geht's alle gut. Ich teile mir jetzt den ersten Platz mit dem Motsock. Ja, das ist fein. Sehen wir uns um. Natürlich. Du bist aber dann raus, bevor Spoiler kommen. Alles zauberhaft. Alles zauberhaft, Motsock. Merci dir für den Raid noch einmal und danke für deinen Resub nochmal im 12. Monat. Vielen lieben Dank. Lass dich nicht spoilern von mir. Wir tun jetzt weiter. Wir hören uns noch. Die Balliste. Genau so nämlich. Hör zu, ich hab hier genug Material für jede Menge Stupefaccio. Wenn wir die Paste auf die Bolzenspitze schmieren und damit schießen, Warte, habe die Ehre, Chris, habe die Ehre. erzeugt der Aufprall hoffentlich genug Reibung, dass sie sich entzündet. Dann haben wir genug Rauch, sodass keiner was sieht. Wenn es klappt. Was Besseres fällt uns nicht ein. Also holen wir die Balliste da runter. Da oben ist eine Kurbel. Wie kommen wir hoch? Da ist nichts zum Klettern. Irgendwo muss doch. Hey, holt mehr Männer! Wir werden die Patrouillenstärke verdoppeln! Wir müssen uns beeilen. Bald sind noch mehr hier. Tja, keine Ahnung, dieses Chaos hier. Da könnte was. Ich wollt grad sagen, können wir die Seifenkisten da nicht einfach hernehmen? Ein Karren. Ja, gut gesehen. Schieben wir ihn zurecht. Wahrscheinlich an die Tür jetzt hier, oder was? Sorge mit der Balliste für ein Ablenkungsmanöver. Ja, ja, okay. Runnerschießen können wir den nicht? Ach so. Hä? Lol? Ja, und jetzt? Ich kann das Ding nicht angelangen? Hello? Ich kann nicht aufsteigen, ich kann's nicht angelangen. Ich versteh die Frage nicht. Ja, der gehört da hinten her, das ist mir jetzt schon klar, aber ich kann ihn ja nicht nehmen. Ist das Spielbug jetzt, oder wie? Dann müssen wir da. Mist. Die Klinge ist kaputt, aber das war's wert. Hier ist jede Menge Zeug drin. Ich sollte die Augen offen halten. Da könnten noch mehr solche Truhen sein. Ach, das ist jetzt ein Werkbank da, oder was? Okay, wir haben ja nicht genügend Materialien. Okay, never mind. Jetzt können wir was verbessern auf jeden Fall. Mal sehen, was sich machen lässt. Ich darf jetzt mal tippen, wir geben jetzt mal für ein wenig mehr Inventar. Das sollte die Sache erleichtern. Okay, nice. Ja, okay, das ändert aber jetzt nix an der Tatsache, dass ich das Teil immer noch net nemmen kann. Dann muss ma da oben umrennen. Geht wahrscheinlich net. Oder? Wait a minute. Na, mir müssen schon den Karren do schieben, aber der losst sich grad net schieben. Jetzt passt auf. Oh. Okay. Es ist ja der da drin geworden. Die sind viel zu still. Das Chaos in der Stadt scheint uns gelegen zu kommen. Ja, lol. Sie kriegen Angst. Ich würd sagen, als wenn ich so net vorbeigegangen wär. Gut. Okay. Dann ran an die Kurbel. Die Kurbel kurbeln? Luke, geh, steh mal um. Kümmer dich drum. Geht klar. Und abwärts. Es funktioniert. Ja. Jetzt müssen wir wahrscheinlich die Ketten kaputt schießen, oder? Ja, hab ma schon fast denkt. Die Kette ist kaputt. Lass los. Gut. Los, zur Tür damit, schnell. Alter, können wir jetzt da ballern? Das war brutal. Wir haben nur einen Schuss. Ich weiß. Wenn das schief geht, ist Hugo allein. Und wir sterben. Und das wollen wir nicht. Hier passt es. Halt! Das Stupefaccio! Das ist verrückt, Lucas. Das ist jetzt auch egal. Na gut. Hä? Passt. Über die Kurbel an der Seite wird sie gespannt. Bin dabei. Und wann machst du die Türen auf? Gar nicht. Schieß einfach durch, sonst entsteht nicht genug Reibung. Was? Wir wissen nicht mal, ob der Bolzen sie durchschlägt. Mach einfach. Bin mir jetzt nicht so sicher, ob das eine gute Idee ist, was die da vorhat. Bin ich schon. Ich hab da hinten schon ein Fenster erlurt. Geschafft. Ah ja. Na endlich, wieso kommt ihr erst jetzt? Na ja, ich. Der Kräuterkundler war nicht da und wir mussten auf ihn warten. Aber wir haben alles. Wir müssen ihm das geben. Und zwar schnell, wir haben genug Zeit verloren. Wie geht's ihm? Er ist erschöpft. Er schlief ein, als es besser wurde. Ganz ruhig, er ist in guten Händen. Den besten, sei versichert. Ich hoffe es für euch. Okay. Eine Bürde des Blutes, Kapitel 3 abgeschlossen. Ja, jetzt haben wir, Alter, wir haben jetzt über eine Dreiviertel, also knapp eineinhalb Stunden gebraucht für das eine Kapitel. Das ist schon Wahnsinn. Ja, es ist schwer, doch es muss sein. 2 Tage schon. Wie kannst du nur tatenlos rumstehen? Das hat er nicht verdient. Ich werd ihn da rausholen. Dass ein Träger die letzte Schwelle erreicht, kommt äußerst selten vor. Sie ist sehr gefährlich. Selbstverständlich sollte er schleunigst isoliert werden. Der Orden hat spezielle Einrichtungen. Ihr wollt ihn wegsperren? Weißt du, wozu dein Bruder fähig ist? Er wird noch viel Schlimmeres anrichten. Hey, er ist nur ein Kind. Das ist nicht seine Schuld. Je mehr ihr ihm wehtut, desto mehr Ratten wird es geben. Und noch mehr Menschen werden sterben. Und genau deshalb müssen wir ihn von hier wegbringen. Während seine Tage sich dem Ende neigen, wird seine Macht stärker. Magister, bitte. Was meint ihr? Amicia, Hugo ist verdammt. Die letzte Schwelle bedeutet den Tod für den Träger. Nein. Nein, da muss ein Ausweg sein. Lukas wollte... Dein Freund verschaffte euch Zeit, als dein Bruder die erste Schwelle erreichte, aber das hier ist etwas völlig anderes. Nichts kann es aufhalten. Kein Elixier, kein Trank. Wartet, da ist eine Insel. Er erwähnt immer diese Insel. Vielleicht steckt die Makula dahinter. Das sind kindische Träumereien. Und was haben diese kindischen Träumereien an der Wand eures Labors verloren? Ja, was ist dort? Armes Mädchen. Du flüchtest vor der Realität. Akzeptiere dein Schicksal und das deines Bruders. Das Schicksal einer Beschützerin ist es, dem Orden Folge zu leisten. Euer blöder Orden ist mir völlig egal. Ich kenne euch nicht und ich arbeite auch nicht für euch. Lasst mich zu ihm. Hugo schläft, Amicia. Du bist zu aufgeregt, um bei ihm zu sein. Lasst mich durch! Erst wenn du dich beruhigt hast. Du hast es selbst gesagt, die Makula nährt sich von seinen Gefühlen. Hört zu, wir werden, sobald es uns möglich ist, zum Ordensquartier in Marseille aufbrechen. Ich habe Boot und Mann. Joseph, er wartet am Hafen und er muss gewarnt werden. Was mich betrifft, ich werde mich ausruhen. Gebt Bescheid, wenn ihr soweit seid. Lukas, bitte geh zum Hafen und finde diesen Joseph. Ja, Magistra. Amicia, du kommst mit. Passt auf. Ihr beide. Ich glaab net emol, dass der Magister bes is. Sag ich enk, wie's is. Ich glaab, dass er net emol so bes is, wie er ausschaut. Geht's dir gut? Nein. Wusstest du das mit Hugo? Ich wollte es dir erzählen, aber... Es wäre besser gewesen. Wir reden von meinem Bruder, Lukas. Ich wusste nicht, dass Magister Vaudin es dir so sagt. Gott, das ist so... Gehen wir weiter. Ja. Also folgende Frage, was ich jetzt hab. Wir kimmen uns ja jetzt wohl kaum einfach so durch die Stadt bewegen, nachdem wir ungefähr ein komplettes Bataillon umbrocht haben. So mehr oder weniger, ja? Also ich kann mir's net vorstellen. Ja, das is alles gut. Das hört ma gern, Chris. Bei mir passt alles. Wir haben uns so dermaßen vertieft in dem Spiel. Es ist einfach so unfassbar gut. Aber ein Arsch is er schon. Ja, das stimmt. Er verhält sich wie ein Arschloch. Da bin ich voll bei dir. Aber ich glaub, so jetzt Stand der Dinge, glaub ich net einmal, dass er uns was Böses möcht. Ich mein, da kommt bestimmt noch irgendein Twist, hundertprozentig. Aber jetzt, Stand jetzt, glaub ich, is er zwar menschlicher Arschloch, aber ich glaub, dass er's uns eigentlich nur gut meint. Und er hat uns eigentlich durch die Blume hindurch gesagt, dass, oder eigentlich die Mama, mehr oder weniger, hat uns eigentlich gesagt, dass der Hugo praktisch zum Sterben verdammt is, mehr oder weniger. Also, Stand jetzt können wir ihm praktisch nicht helfen. Und, was ich auch glaub, is, durch das, dass Amicia jetzt mittlerweile so extrem emotional reagiert, also wütend reagiert, also, ne, ich glaub, dass sie genau das Gleiche, quasi, dass in ihr genau das Gleiche anwächst wie im Hugo. Also es schaut zumindest grad alles danach aus. Arles hat eine Ausgangssperre verhängt. Alle Einwohner müssen zu Hause bleiben. Haben Corona oder was? In der Stadt herrscht Ausgangssperre. Wer draußen bleibt, wird festgenommen. Da haben wir's. Sie sperren die ganze Stadt ab. Denk an das gesperrte Viertel. Die wollen doch nicht die ganze Stadt säubern, oder? Ich weiß es nicht. Wir müssen schnell zum Boot. Kein Grund zur Panik! Die Armee der Provence hat die Lage unter Kontrolle! Ja, und jetzt erzähl ihnen, was das bedeutet. Amicia is halt extrem zintig. Ganz anders wie im ersten Teil. Er führt uns zum Hafen. Bereit machen, Männer! Wir bringen die Fracht bald zu den Docks. Zu den Docks? Da wollen wir doch auch hin, oder? Die Käfige auf dem Karren, das sind Leichen aus der Arena. Da bringen sie sie also hin. Okay. Amicia, wenn wir da sind, dann hältst du dich mit der Schleuder zurück, ja? Nicht wie in der Scheune. Wir töten keine Soldaten mehr. Keine Sorge, ich hab dich verstanden. Mir fällt schon was ein. Was mich halt wundert, dass du jetzt auf dem Weg daher, also kann sein, dass ich kompletter Blindgänger bin, aber man findet halt aber so auch nicht wirklich viel, gell? Da wären wir. Gut. Schauen wir mal da ums Eck um. Das sehen wir dann, wenn's soweit ist, also, ja, genau. Da müssen wir uns überraschen lassen. Is auch mal schön wieder für mich, mal ein Spiel zum Spielen, was ich wirklich null kenn. Und was auch von irgendjemand kennt, so, ne? Du wolltest, dass ich Magister Vaudin nach der Insel frage. Wegen des Gemäldes in der Loge. Was hat er gesagt? Dass es nur ein Symbol sei. Ein Symbol mit zwei Gipfeln? Wie in Hugos Traum? Ich weiß. Die Insel, das Erwachen der Makula, der Orden, das ist zu viel. Schön, dass du es auch so siehst. Es hilft mir, mich nicht so allein zu fühlen. Bist du nicht. Ich bin hier. Ah, ein Feiner is er schon, der Lucky, gell? Da kannst du auch wirklich nix sagen. Okay. Cutscene. Es tut mir leid, Amicia. Wegen Hugo. Er ist noch nicht tot. Alles klar. Und vergiss nicht, wenn wir keinen töten, wird uns keiner töten. Verstehe. Keine Toten, keine Probleme. Nope. Suchen wir das Boot. Weil das Ding is ja das, wenn die uns sehen, stechen sie uns ab, ob wir wollen oder nicht. Also, da muss ich den Lukas jetzt leider mal ein bissel widersprechen. Finde das Boot des Ordens. Wo ist unser Boot? Rot-weißes Segel. Da vorn. Es ist noch da. Zum Glück. Unser Lotse hoffentlich auch. Ja, stimmt. Warte mal, kann man da irgendwas... Ah, siehst du, da muss er auch mal irgendwo Loot sein. Aber schon fast klar. Is das eine Werkbank da? Nein. Los, ihr solltet schon längst am Tor sein. Da sind sie. Ja, okay, da geht's weiter. Okay, Moment. Dann schauen wir erst in die andere Richtung. Die Krüge dürfen nicht kaputt gehen. Der Stadt bleibt nicht viel Zeit. Die Stadt braucht ungeschädigte Krüge. Was machen die da? Nichts Gutes, würde ich sagen. Oh, was haben wir da? Oh, sie sieht so schön aus. Ich nehme sie Blümlein? mit. Für Hugo. Ich würde ihm gern so viel mehr bieten. Enzian. Da wäre ich nicht so sicher. Blau, blau, blau blüht der Enzian. Pfui Teufel. Alter! Der hat mich jetzt gehabt. Einfach mal dazwischen geredet. War gut. Gute Reaktion. Ja, du bewahrst uns vor Schlagerscheiß. Okay. Nur kurz zum Stecker da, ich spiel jetzt selber. YBO, genieß es. Das Spiel ist eigentlich schon eine 13 von 10 bisher. Ja? Ich glaub, dass sich das nicht stark ändern wird. Na, wo haben wir jetzt, am Fischmarkt, oder was? Okay. Mal durch, Zwicker. Wird sie alle umbringen. Ja, das wird schrecklich. Ein Festmahl für die Ratten. Alles klar! Öffnet das Tor! Geht in Stellung! Hey, Neulinge! Ihr wisst, was zu tun ist? Ihr passt auf die Gefäße auf, bis wir auf der anderen Seite sind. Unser Leben hängt davon ab. Hoffen wir aufs Beste. Los! Da unten leuchtet's. Ja, die haben sie schnell hochgezogen. Sie versperrt uns den Weg zum Boot. Gehen wir näher ran. Viel Glück, Leute! Super Idee, jetzt wieder Richtung Wachen zum gehen, wo wir wieder etwas umbringen müssen, oder? Obwohl wir's nicht sollten. Auf alle Fälle kann man da ablenken. Kann man rein? Ja. Okay. Okay, da geht's nach unten dann. Sonst gibt's da nix, oder? Na, okay. Ja, dann. Eine Etage tiefer, da, die so. Zieh an! Auf zum Tor. Das haben sie in Gondor auch gesagt und das war keine gute Idee. Okay, da ist auf alle Fälle ein Salpetersackel. Ja, da wo man gegebenenfalls Gegner blenden, was heißt blenden? Sehunfähig machen können. Soldaten, mit Helm. Wir müssen uns vorbeischleichen. Ob es einen seitlichen Weg um das Tor gibt? Was befindet sich wohl dahinter? Sehr bald wissen wir es. Glaubst du, dieses Mal schaffen sie es? Ich glaube gar nichts. Ich weiß nur, dass aus der Stadt immer mehr Leichen kommen. Auch von unseren Leuten. Ich hätte meine Mutter noch mal besuchen sollen. Beten. Mehr bleibt uns nicht. Nicht gerade viel. Na, warte mal, ich bin da ein wenig zu offen da. Muss mir erst einmal den Zipfel Adam da hinten anschauen, wie der geht. Aber ich schätze mal, ich glaub, dass der nur hin und her wandert. Wir müssen mal offensichtlich links da nach oben weg, weil durchs Tor durch wird's wahrscheinlich nicht gehen. Bin einmal ein wenig im Lurk. Jerry, merci dir dafür. Viel Spaß weiterhin. Danke dir. Achso, da ist hinten, mein ich, wenn ich's richtig seh. Ah, da ist auch so eine Kiste. Okay, wir können quasi beide ablenken. Er ist kein Problem, er schaut sowieso nur nach hinten weggert. Das heißt, wir müssen aber eigentlich nur warten, bis er nach rechts geht, der wo jetzt da noch zu uns datscht. Und dann kann man mit dem Stor, jetzt pass auf, dass wir da draußen auswählen, mit dem Stor dort hinwerfen, damit er da umschaut und dann kann man da hinten vorbeischleichen. Ja? So zumindest die Theorie. Müssen wir aber mal Obacht geben, ob der da, der wo jetzt da hier vorn steht, nicht auch in die Richtung schaut, wenn wir da hinten hinwerfen. Das ist halt jetzt die Frage. Das müssen wir natürlich entsprechend abpassen. Ja, schau her, da können wir nicht einmal hin von da. Das ist jetzt halt blöd. Das heißt, wir müssen, wenn der da umwandert, 1 Meter weitergehen. Aber dann sieht uns ja der da vorn. Außer wir schleichen mal vorn um, dann wahrscheinlich eher nicht. Ah, warte mal. Aber wobei, das wird zeitlich zu knapp, das schaffen wir so. Was treibst denn du eigentlich? Bist du behindert oder was? Natürlich, ihn sieht natürlich wieder keiner. Wenn ich da umspring, da ist der Teufel los. Du hast wieder ein Messel gehabt, gell? Ja, jetzt pass auf. Wo zum Teufel kommt dieses Geräusch her? Ah, der sieht uns von da nicht einmal. Was zur? Nichts. Da war nichts. Ja? Woher kommt dieses Geräusch? Eindringlinge! Schnappt sie euch! Ah, dann sieht uns der da hinten, okay. Nein, nein, nein! Okay, dann sieht uns der da hinten. Das ist tricky. Auf zum Tor. Soldaten, mit Helm. Wir müssen uns vorbeischleichen. Ob es einen seitlichen Weg um das Tor gibt? Was befindet sich wohl dahinter? Sehr bald wissen wir es. Das Geräusch klingt verdächtig. Hä? Ich glaub, ich hab was gehört. Falscher Alarm. Okay, man muss nur schnell genug sein. War wohl doch nichts. Ja, okay, lol. Das war da einfacher gegangen. Ja, okay, nice. Hier durch. Ja. Vorsichtiger geht nicht. Nein, Gott. Das sieht aus wie ein Schlachtfeld. Was ist hier passiert? Keine Ahnung. Folgen wir dem Wagen. Okay. Und schön die Augen offen halten. So, können wir da jetzt? Scheiße. Ach, verdammt. Ach so, das geht automatisch dann nach oben, je nachdem. Okay. Sie machen wieder genau den gleichen Fehler. Er steckt fest! Helft uns! Lukas, wo bist du jetzt? Ach, da hinten. Nein, nein, nein! Sie kommen! Sie müssen sich beruhigen. Ich fürchte, das war so klar. Es ist zu spät. Nicht weitergehen, Amicia. Oh Gott! Well, that escalated quickly. Das darf nicht sein. Es sind so viele. Wie sollen wir da durch? Der Moment, wenn nicht nur die Menschen gefressen werden, sondern sogar der ganze Karren. Das ist Teer. Und der brennt wie Zunder. Los, versuch ihn anzuzünden. Ja, ja, versuchen wir's. SpongeGar, voll, voll. Was soll man anzünden? Das da. Du kannst Teer anzünden, indem du ein Ignifer drauf wirfst. Das Licht hält die Ratten fern, aber die Flammen verbrennen alles, was sie berühren. Nice! Das hätte ich nicht erwartet. Sie auch nicht. Pass auf mit den Flammen. Usain Bolt. Ach, das brennt eh weiter. Okay, ja gut. Ich hab mich schon gefragt, wann die Ratten eigentlich wiederkommen. Es ist beweglich. Ja. Was ist beweglich? Was für ein Becken ist beweglich? WTF? Feuerbecken wo? Ach, das da. Okay. So, aber wo müssen... Das ist alles falsch. Ich hoffe, in Marseille ist es besser. Bis die Ratten einmarschieren. Amicia, der Orden hat sicher spezielle Einrichtungen in Marseille. Ausrüstung und Leute. Leute wie Vaudin? Wie soll das bitte enden? Weiter geht's. Hierbleiben ist der sichere Tod. Da haben wir nochmal Loot. Josephs Boot. Wir kommen näher. Da hinten ist auch Loot. Hab ich genau gesehen. Ah, mehr von ihnen. Das Gebäude links sieht sicherer aus. Ja, da brauchen wir den Schinken da oben. Beziehungsweise müssen wir da erst mal das Licht ausknipsen. Okay, nice. Da war auch Loot. Hab ich genau gesehen. Die Ratten haben den restlichen Steg zerstört. Hoffentlich kommen wir da lang. Das Spiel is so intens, du wirst so eingesaugt von der Atmosphäre, das is unfassbar. Gehen wir hier durch. Da is schon wieder 20 nach 7, hey, die Zeit vergeht, das is geisteskrank. So gefühlt kommt's mir vor, wie wenn ich erst 5 Minuten im Spiel war. Ekelhaft. Oh, dieser Geruch. Teer verursacht Kopfweh. Ich höre keine Ratten. Nein, aber sie waren hier. Sieh mal. Gott, was ist denn das? Eine Teerwerkstatt. Hier werden wohl Bootsrümpfe versiegelt. Die Mechanismen sind noch intakt. Hier riecht es anders. Harz. Das ist ein Mischbecken. Das Fass dort oben muss der Verdünner sein. Wir sollten weiter. Oh nein! Ja, das war aber auch klar. Sie folgen uns. Keine Panik. Wir haben Harz. Mit dem Verdünner dort oben wird daraus Teer. Ein Teerbecken. Das könnte uns den Weg zur Tür ebnen. Das Fass ist aber ziemlich weit oben. Vielleicht kommen wir irgendwie dran. Mal sehen. Diese Seile bewegen die Plattform. Zum Bedienen muss man die Leiter hinter dem Gitter hochklettern. Wir müssen da rüber. Okay, wait a minute. Da kenne mer net durch. Okay. Mal schauen. Ah, da is was, okay. Gut gesehen. Wir fabrizieren also Teer. Ich weiß, aber es sollte nicht lange dauern. Dann lass uns loslegen. Das heißt, dass mer jetzt dann da durch die Tür durchkommen, oder? Ja, gut, dass das so lang geht, das Spiel. Mir werden noch ein wenig was haben davon, hoffentlich, ja. Soll ich die Becken übernehmen? Was meinst du? Ja, geh die Leiter hoch. Ich bewege die Plattform. Schon dabei. Ja, kurbel bis zum Ende. Überlass das mir. Gut. Warte auf mein Zeichen. Geht klar. Bin bereit. Ich lasse los. Festhalten. Komm zu den Becken zurück. Komme. Der Verdünner. Na klar. Alkohol, natürlich. Bereit? Ja, lass uns Teer machen. Rein damit. Kennst du die richtige Menge? Nein, ich improvisiere. Bring uns bloß nicht um. Fertig. Du kannst es anzünden. Alles klar. Mal sehen, was der Teer taugt. Schönes Feuerchen, mo. Es funktioniert. Ja. Nice. Die Frage is, wie kommst du jetzt wieder runter? Tja, da fehlt ein Stück. Was nun? Ich stecke fest. Warte, ich glaube, sie haben hier mit ein paar Zutaten experimentiert. Ja, könnte klappen. Ich werf sie dir rüber. Diese Viecher sind ziemlich nah. Hier, sag, wenn du bereit zum Fangen bist. Achso, ich muss dann da. Okay, Moment einmal. Los! Kannst jetzt Teer herstellen. Misch sie. Teer is aa nei, hat's im ersten Teil aa net gegeben. Fertig. Perfekt. Wirf einen Topf mit Teer zwischen die beiden großen Becken. Funktioniert das jetzt? Normal schon, oder? Es muss klappen. Mal sehen, was der Teer taugt. Perfekt. Ja, das letzte Becken hier ist voll mit Teer. Komme. Nein! Amicia! Hä? Okay, das is aa nei. Man darf aa net annähernd ins Feuer reinkommen. Hier, sag, wenn du bereit zum Fangen bist. Du hast jetzt Harz und Alkohol. Misch sie. Fertig. Perfekt. Wirf einen Topf mit Teer zwischen die beiden großen Becken. Es muss klappen. Mal sehen, was der Teer taugt. Perfekt. Ja, das letzte Becken hier ist voll mit Teer. Komme. Okay. Ja gut, merke, man darf in so Feierstein net eintreten. Bitte. Okay, der Teer geht aa wieder aus. Scheinbar. Nice. Hier, sag, wenn du bereit zum Fangen bist. Du hast jetzt Harz und Alkohol. Perfekt. Also dann. Wirf einen Topf mit Teer zwischen die beiden großen Becken. Mal sehen, was der Teer taugt. Auf alle Fälle net zu lang. Perfekt. Ja, das letzte Becken hier ist voll mit Teer. Komme. Are you serious? Du hast mich gerettet. Das war der Teer. Hey, das geht scheinbar wirklich aus. Das Zeug wirkt Wunder. Wie auch immer, ich danke dir. Das brauchst du nicht. Gut, dass das ausgeht, das hab ich aa net wissen kenne, so, ne? Weil das da hinten brennt ja schließlich aa weiter. Aber gut. Try and error. Auf alle Fälle mag ich die Kisten haben. Ich hoffe, das hilft uns weiter. Uh, das hat sich gelohnt. Das hat sich gelohnt. Da kenne mer wieder Verbesserung mache dann an der Werkbank. Ist unser Boot da vorn? Sei dir da nicht zu sicher. Hör zu, Amicia. Wegen Hugo. Ich war zwischen Magister Vaudin und deiner Mutter hin und her gerissen und, ach, ich lag falsch. Ich war nicht bereit. Ich darf ihn nicht verlieren. Wir schaffen das schon. Ja. Ich glaub aa, irgendwie wird's schon werden. Ich hab zwar keinen Plan, in was für e Richtung dass das geht, weil das kann gefühlt alles sein. Das kann sein, dass der Hugo stirbt, das kann sein, dass die Amicia krank wird, das kann sein, dass beide sterben, das kann sein, dass beide überleben. Also momentan ist halt irgendwie so alles irgendwie ein wenig offen. Hier durch. Okay. Alter, wie weit ist denn das bis zu dem Boot? Sieh mal, da hinten. Josephs Boot. Wir sind fast da. Ja, gehen wir. Da ist Loot. Sie sind hier. Da unten sind Unmengen von ihnen. Warte, sieh mal. Da unten gibt es Harz und da drüben ist ein Fass mit Verdünner. Sie haben hier mehr Teer hergestellt. Ebnen wir uns damit den Weg zum Boot. Ja. Immer. Teer, ich komme. Was für ein Tag. Okay, let's see. Da ist auf alle Fälle ein Teerbecken, right? Warte mal, kann man dann von da oben einschießen? Wahrscheinlich, oder? Muss ja fast so gehen. Also, wart. Ach, da brauchen wir erst den Verdünner dahinter. Okay, ja gut. Was haben wir da? Na gut, mal sehen, was du bewirkst. Sie bewegt den Übergang. Wir brauchen das Ding hier. Hey, wer seid ihr? Wir wollen nur rüber. Tja, geht leider nicht. Ich stecke hier schon ewig mit diesen Ratten fest. Ich muss hier raus. Wir haben einen Plan. Habt ihr Zugriff auf den Übergang? Ja, aber ich brauche eure Hilfe. Die Brücke wurde hochgezogen. Ich kümmere mich drum. Okay, das ist, glaub ich, die erste Wache überhaupt im Plague Tale, die uns freundlich gesinnt ist. Also zumindest, ne, fürs Erste. Okay, wir müssen scheinbar doch wieder da um. Wart amal. Oder, ah, nee, da was, aha, I see. Verdammt, hätte ich nicht erwartet. Wartet kurz. Er wirkt vernünftig. Er hat Angst. Umso besser. Hier ist euer Verdünner. Danke. Er scheint nichts von unserer Flucht zu wissen. Oder er hat es einfach noch nicht bemerkt. Hugo, machst du das? Ah, ich sag mal Hugo. Lukas, dann müssen wir selber durch, okay. Auf ein Neues. Sie mögen kein Feuer, stimmt's? Stimmt. Gut. Und wie zündet ihr das an? Wir haben Mittel. Ich sehe hier keine Fackeln. Habt Geduld. Gut, das war nicht übel. Hey, was hast du da für brennendes Zeug reingeworfen? Das ist selbst gemacht. Einfache Alchemie. Alchemie? Solche Sachen mögen wir hier nicht. Wirklich schade, denn sie rettet euch das Leben. Soldaten. Gut. Jetzt noch die anderen beiden Becken. Dann legen wir mal los. Amicia, geh auf den Übergang und kümmer dich um den Verdünner. Ich betätige die Kurbel. Alles klar. So, jetzt han die Rollen vertauscht, okay? Eine Aufgabe für dich, Lukas. Na gut. Wo geht ihr überhaupt hin? Wir fliehen von hier. Biergarten. Wir wissen schon, dass eine Ausgangssperre herrscht. Ja, und dass die Leute so oder so sterben. Also versuchen wir unser Glück. Ah, verstehe. Hey, du verpasst das Becken. Mach langsamer. Das war zu weit. Ein Stück zurück. Hey, lass gut sein. Geht klar. Ich wollt grad sagen, ein wenig zweck schon. Genau richtig. Erledigt. Zünden wir das hier auch an. Wird gemacht. Aber erscht mag ich den Loot wieder haben. Na bitte! Ein Boot versperrt noch den Weg. Das musst du hochziehen. Dein Einsatz, Lukas. Ja, sofort. Teamwork, Freunde der Sonne. Gute Arbeit. Für Zivilisten seid ihr überraschend effizient. Wir sind öfter auf uns allein gestellt. Fast geschafft. Jetzt noch das letzte Becken füllen. Du kannst aufhören. Na gut. Und fertig. Zünd es an, Amicia. Schon dabei. Lukas, du kannst jetzt kommen. Der Weg ist frei. Alles klar. Oh, wo ist er jetzt? Luke? Ah, der steckt da hinten jetzt, oder was? Amicia, ich steck fest! Oh nein, das Licht reicht nicht weit genug. Es muss einen Weg geben. Ja! Wirf den Teer einfach direkt ins Feuer. Das verstärkt für eine Weile die Flammen. Das nun, ja, das sollte reichen. In Ordnung, dann mal los. Wirf Teer auf ein Feuer, damit sich die Flammen ausbreiten. Okay. Oh, meine Augen! Meine Augen! Los jetzt! Der Teer wird nicht ewig brennen! Hab hat perfekt geklappt. Danke. Das war ziemlich clever. Wir haben zwar keinen Schimmer von Alchemie, aber mit Teer kennen wir uns aus. Wir haben die Krüge bemerkt. Wozu sind die gut? Das ist vertraulich. Na gut. Fast geschafft. Ja, die Frau Chaos Geli, einen wunderschönen guten Abend. Danke für deinen Raid. Willkommen an dich und deine Community. Wie war euer Stream? Willkommen zu Plague Tale Requiem. Wunderschönen guten Abend. Wie geht's euch? Alles fit bei euch? Und jetzt is jetzt die Frage. Achso, damit ich die Kurbel kurbel. Alucard, alles fit im Schritt. Ja, Mister, ich geh jetzt einmal davon aus, du bist ein Mann. Das ist sehr gut, wenn bei dir alles fit im Schritt ist. Sehr schön. Schön, dass du reinschaust. Alles fit soweit, hoff bei euch aa. Klasse. Geli, schlechte Leit geht's owei gut. Weißt das eh, wie's is. Ja? Schön, dass es eich gut geht. Was hat's denn bei euch gegeben? Schaut's gern einmal bei der Geli vorbei. Ja, österreichische Streamerin. Gern einmal vorbeischauen und ein Däumchen dalassen. Ja, Support tut bekanntermaßen nicht weh. Heut einmal Fortnite. Oh, oh, oh. Und wie ist's gelaufen? Zauberhafte Runden gehabt? Kannst du dein Zeug benutzen? Ich steck fest. Ja, ich versuch's. Also müssen wir jetzt eam aa retten, oder was? Wie soll ich dir da jetzt helfen? Ah, der möcht da hinten weiter. Seh ich schon. 50, 50. Ja, immerhin, immerhin. Mei Runden waren eh nicht so schlecht, aber der epische is leider nicht worden. Du, wenn du 50-50 hast, du brauchst dich nicht verstecken. Ich mein, ich darf schon noch was verkacken. Sag dir, wie's is. Von daher, am Ende des Tages muss halt Spaß machen, oder? Wichtigster Punkt an der Stelle. Bist du bereit, Hallo zu sagen? Wir müssen aufpassen. Nein! Amicia, nein! Es is halt aber aa blöd, wenn's mit dem kleinen Zeh grad in das Feuer reinkommst, dass dann gleich Ende is, ja? Das is immer die Hauptsach. Genau so seh ich das nämlich aa. Genau so seh ich das nämlich aa. Wie lange hast du gemacht? Bist du bereit, Hallo zu sagen? Wir müssen aufpassen. Wer weiß, was er in der Stadt mit uns gemacht hätte. Befehle befolgen. Gott, der Mister Optio, einen wunderschönen guten Abend. Das habt ihr gut gemacht. Geschafft. Ich bin froh, dass ihr heute das Gesetz gebrochen habt. Wir sollten gehen, oder? Ja, wir haben es eilig. Sicher. Ich begleite euch nach Hause. Eigentlich müssen wir dort weiter. Das geht nicht. Ihr geht nach Hause. Ach komm! Bitte, wir haben unseren Teil getan. Klar, da is er wieder, der sei kleiner Zehen, UP, Lootfinger, OP. So, ich geh mal auf Fotosuche, bis gleich. Geli, viel Erfolg bei der Fotosuche und lass das auf alle Fälle schmecken. Ich bin zwar nimmer allzu lang da, aber bis gleich. Drohst du gerade einem Soldaten der Provence? Und ob. Das ist zu wichtig. Moment. Moment. In den Vororten wurden wir von einem Mädchen und einem Jungen angegriffen. Ihr seid geflohen! Du könntest ihn blenden, Amicia. Na los. Es is für Anfänger mit dem Teer. Da tun mir gar nicht lang umeinander. Da tun mir gar nicht lang umeinander, der stirbt. Und zwar den dreckigstan Tod, den was du sterben kannst. Ja? Weil der hätt's uns aa nicht anders da. Ja? Nix blenden, Lucky. Lucky, blenden is für Blinde. Ja? Blenden is für Blinde. Ja? Hashtag blinder Blender. Ja, mir machen mir das nach dem Lehrbüchl. Einfach wegschnabulieren lassen. Okay? Schön, und da kommt wieder der Sei zum Einsatz. Lootfinger OP. Nicht OP. Oh nein! Nein! Da war der Lootfinger jetzt leider nicht so OP. Ja, da waren trotzdem stärker. Das war aber, das war gar nicht sehr, ja. Wir müssen aufpassen. Wer weiß, was er in der Stadt mit uns gemacht hätte. Befehle befolgen. Hey, mir merken uns, mir scheißen auf den Loot vor ihm. Das habt ihr gut gemacht. Geschafft. Ich bin froh, dass ihr heute das Gesetz gebrochen habt. Wir sollten gehen, oder? Ja, wir haben es eilig. Sicher. Ich begleite euch nach Hause. Eigentlich müssen wir dort weiter. Das geht nicht. Ihr geht nach Hause. Ach komm! Bitte, wir haben unseren Teil getan. Ab vom Hof. Du hast ihm keine echte Chance gegeben. Sie haben genug Schaden angerichtet. Na los, das Boot ist gleich da hinten. Nix da, den Loot losse mer liegen. Die Ratzen, die han OP. Ja, die losse mer da, das is koi gute Idee, wenn mer da hiegehn. Bin mer aber sicher, dass da hinten aa noch irgendwo Loot zum Finden gibt. Rex, was sag ich denn? Nice. Gott. Diese Leute. Ich vertraue niemandem mehr. Ja. Recht so. Grundsätzlich einfach Menschen hassen. So, da hammer Werkbank. Das is gut für uns. Dann an die Arbeit. Jetzt schaue mer mal. Kenne mer? Na, kenne mer net. Durch eine zweite Halterung an der Schleuder kann Amicia ein zweites Mal schießen, bevor sie nachladen muss. Das war halt schon OP, gell? Geht uns nur a bissel Material ab dafür. Ja gut, mir könnten jetzt theoretisch a weiterer Ring an dem Gürtel ermöglicht es Amicia, einen zusätzlichen Zopf zu tragen. Das brauche mer eigentlich net. Und Werkzeuge, ein Verwertungswerkzeug eignet sich bei Platzmangel zum Zerlegen von Töpfen, Messern, Pyrit und Bolzen. Ich versteh die Frage net, was das genau sei soll. Deswegen, mir spare mer auf die Schleuder. So gegen die Doppelhalterung, die hört sich ziemlich gut an, weil du kannst da zwei Wachen gleichzeitig ausschalten. Ich glaub, dass mer das irgendwann schon mal brauchen können. Ja? Also da spare mer jetzt noch mal. Ja? Bis zur nächsten Werkbank finden mer da bestimmt die restlichen Ressourcen, die wo mer brauchen dafür. Sehen wir uns das Boot an. Es geht um die öffentliche Gesundheit. Du hättest schon längst verschwinden sollen, Joseph. Ich warte auf einen Kunden und Verträge halte ich immer ein, mein Freund. Der Vertrag ist hiermit aufgelöst. Der Hafen wurde gesperrt. Du musst gehen. Das ist er. Ja, doch hier bahnt sich Ärger an, fürchte ich. Also gut, weißt du was? Ich hab Besseres zu tun. Nein, du hast zu viel gesehen. Du bist verhaftet. Ach, komm schon. Hör zu, Mann. Verpiss dich! Joseph, warte! Bleibt, wo ihr seid! Magister Vaudin hat uns zu dir geschickt. Wir müssen die Stadt verlassen. Was glaubt ihr denn, was ich gerade tue? Hier hält mich nichts mehr. Bitte! Wir sitzen fest und wir haben ein Kind bei uns. Alles klar, na schön. Trefft mich am nächsten Steg. Wer seid ihr? Wo ist der Hauptmann? Scheiße! Eindringlinge! So nämlich, Amicia. Ja, komm. Freunde, ist du. Warte mal, wie weit haben wir denn noch? Verdammt! Oh, was war das? Joseph hat einen Krug mit Teer zerbrochen und er hat mit dem Feuer reagiert. So geht's natürlich schnell. Lukas, es wird zu gefährlich. Wir sterben noch oder verpassen das Boot. Ich muss meine Schleuder einsetzen. Ja, tu, was du tun musst. Wir brauchen das Boot um jeden Preis. Ja, okay. Ich hätt gemeint, das geht jetzt im Schnelldurchlauf. Ich hätt jetzt gemeint, das geht jetzt mehr im Schnelldurchlauf. In dem Fall, Freunde der Sonne, da ich jetzt net weiß, wie schnell dass das jetzt geht, ja, und ich jetzt net unnötig noch was aufreißen möcht, machen wir da das nächste Mal weiter. Ich glaub, es passt für heut. Ich glaub aa. Ich glaub, es passt für heut. Wie ma aus dem Hafen kommen oder wie ma generell nach Marseille kommen oder ob ma nach Marseille kommen, das werd ma jetzt heut nimmer erfahren, das erfahren ma dann beim nächsten Mal. Ja? Vermutlich irgendwann, entweder am Wochenende nur oder vielleicht erst Anfang nächster Woch, je nachdem, wie ich noch zum Streamen komm die Woch. Müssen wir mal schauen. War wieder sehr, sehr intens. Holy fucking shit. Das Spiel setzt von Minute zu Minute immer wieder mal noch einen drauf. Ja? Sowohl optisch als auch storytechnisch. Also ich bin im Moment, ich bin so dermaßen geflasht von dem Spiel, dass ganz aus ist. Is nach wie vor mega, ich frei mich schon, wenn's weitergeht. Ja, net nur du. Net nur du. Ich muss jetzt mal schauen, wie mer's machen. Ich werd auf alle Fälle am Sonntag live kommen können. Vermutlich machen mer da en Frühschoppen. Es kann aber sein, je nachdem, entweder mir machen gleich mit Plague Tale weiter oder mir zwickern dazwischen nochmal Spider-Man ein. Das weiß ich jetzt noch net, ja. Das kann so und so kommen. Es wird aber wahrscheinlich so werden, dass mer tatsächlich mit Plague Tale einfach weiter tun, weil ich seh jetzt persönlich da grad keinen Grund, warum wir jetzt das Spiel nach hinten ziehen sollen. Das grundsätzlich sowieso an jeden bockt. Umfrage sagt, der Spidey muss warten. Nein, ich sag ganz ehrlich, ich seh jetzt da persönlich keinen Grund net, warum wir jetzt Plague Tale aufschieben sollten. Ich möcht wissen, wie's weitergeht. Ihr möcht's wissen, wie's weitergeht. Also zumindest für die Leute, die wo's net selber spielen mögen oder vielleicht schon durch haben, ich weiß es nicht. Es kann jetzt natürlich sein, dass ich vielleicht, ja, das ist aber ganz, ganz großes Vielleicht, dass ich am Freitagabend en kleiner Stream mach, vielleicht 1,5 Stunden, dann tät mer da Spider-Man spielen. Weil wegen, ich sag einmal so, wenn ich stream, dann soll jetzt ich, wegen einer Stunde reiß ich Plague Tale net aus, ja, weil das ist, sagt sich sehr, auf 1 Stunde passiert eigentlich, da passiert ja eigentlich net viel, so. Wie gesagt, ich mach's davon abhängig, ob ich jetzt Freitag nochmal live komm oder net, aber ich sag jetzt einmal so, wenn ich Sonntag live komm, wovon ich jetzt ausgeh, dann machen wir Sonntag Plague Tale. Sollt ich Freitag live kommen, machen wir am Freitag Spider-Man, auf entspannt, okay? Jassi, grüß dich. Ich war auch da, aber im Lurk. Ja, du, das macht doch nix. Lurkers matters. Jeder Lurker ist sehr herzlich willkommen und sehr, sehr gerne dann gesehen. Also direkt aus. Ich glaub, dass halt viel, ich glaub generell, ich mein, ich seh ja meine Zuschauerzahlen net, aber ich glaub, dass generell halt viel im Lurk sind. Ja, jetzt aktuell haben wir 18 Leute. Ja, schau ich jetzt ausnahmsweise nach. Also jeder, der lurkt, ist sehr, sehr gern willkommen. Lurker sind ganz wichtig. Da braucht sich keiner rechtfertigen dafür. 21 im Peak. Holy fucking shit. Danke dafür. Nein, Leute, also ich glaub, dass wir das so machen können. Machen wir Sonntag auf alle Fälle weiter mit Plague Tale. Und wenn ich Freitag live komm, machen wir Spider-Man, ja, für 1,5 Stunden. Ja, weil der Peter Parker, der meine, der hat schon einen Bandscheibenvorfall, ja, der sitzt zu viel umeinander, der ist schon lang nimmer zum Schwingen gekommen. Aber das lässt man Zukunftsbasi entscheiden, ja. Wenn der Zukunftsbasi sich dazu entscheidet, Freitag live zu kommen, dann macht er Spider-Man und Sonntag machen wir dann Plague Tale weiter. Danke für die gute Unterhaltung, bis zum nächsten Mal. Mister Jerry, ich danke Ihnen fürs Zugesehen haben. Ja, das ist mir Ehre, wenn's dir Spaß macht. Ja, und das freut mich narrisch, wenn ihr euch unterhalten fühlt. Danke dafür. Der labert die anderen einfach tot, der Spidey. Genau. Der Spidey, der tät trotzdem einfach kaputt labern. Das tät aber wahrscheinlich net ziehen. Gut. Bin ein wenig K.O., Woche war schon lang. Müssen wir heute noch ein bissel durchhalten, bald ist Wochenende, ja, morgen ist schon Donnerstag, ja, das ist bekanntermaßen der Semi-Freitag und am Freitag ist dann quasi eh schon um, ja. Also noch ein bissel durchhalten, Leute, ja, ich hab das Vergnügen, in Anführungszeichen, dass ich momentan nicht arbeiten gehen muss oder darf, besser gesagt, ja. Aber einfach noch ein wenig Zähne zusammenbeißen, die Woche ist gleich um, okay? Also, ich schick euch Kraft, so, in die Basi-Gegend. So, jetzt schauen wir mal, wer denn live ist. Der Fred ist live. Ich glaub, oh, Zabi ist live. Oh, ich glaub, gehen wir zu Zabi? Zabi hat uns letztes Mal geraidet, oder? Vor ein paar Tagen hat uns Zabi geraidet, ich glaub. Ich glaub, da dun wir uns ein bissel revanchieren, mein ich, ha? Bier und Kaffee war super. Ja, du, ich gehe mal davon aus, dass da bestimmt was im Haus ist. Die macht gleich aus. Ja, frag einmal schnell Yassi. Basti oder Sabrina? Am Basti haben wir auch schon ewig nicht mehr geraidet. Jetzt pass auf, wenn Zabi nur live bleibt, dann gehen wir zu Sabi und wenn nicht, dann gehen wir zum Basti. Aber der wird mir gar nicht angezeigt. Ja, war cool. Also das Spiel, es ist einfach so absolut Wahnsinn. Mich flasht das Spiel einfach wirklich. Es ist ganz selten. Das letzte Spiel, wo das geschafft hat, war tatsächlich Elden Ring. Ja, das hat meine Erwartungen über, also, was heißt, bei Elden Ring war's ja so, ich bin eher schlechter Vorzeichen eingegangen, weil ich mir nicht sicher war, ob Souls-like und Open World zusammenpasst. Und das hat mich dann auch so vom Hocker gehaut. Und Plague Tale hab ich halt wirklich erhofft, dass das genauso is wie der erschte Teil, dass di das genauso catcht und es is Gott sei Dank genauso und sogar noch besser. Das is ja das. Doch, der is live, hab grad gschaut. Wifi, schreib mir mal schnell kurz an Namen ein, magst? Für den Fall. Also wenn Zabi jetzt Schluss macht, sie macht nimmer lang. Okay, dann gehn mer zum Basti. Dann sagst, ja, sie sagt der Sabi liebe Grüße, ich hätt sie gern geraidet, aber da sie ja jetzt gleich Schluss macht, dann beim nächsten Mal dann. Ich wollt mich, weil sonst hätt ich mich jetzt revanchiert tatsächlich. Bleiben wir Hardcore Live, ja, genau. Dann nemmen mer den Basti. Bei dem waren mer schon lang nimmer. Bei dem waren mer wirklich schon ganz lang nimmer. Gut. Wenn jetzt umraidest, hängt's sicher noch an. Aber wird schon passen wieder mal. Ja, na, auf jeden Fall. Sie hat mich halt, ich weiß nicht mehr, letzte oder vorletzte Woche, wie mer Spider-Man gespielt hat, hat sie mich halt einmal geraidet mit, weiß ich nicht mehr, 18 Leit, glaub ich. Aber das wird schon recht. Das wird schon wieder mal recht. Ja? Zabi wird nicht aus die Augen lassen, also so is sie nicht. Gottes Willen, war so aus. Aber beim Basti waren mer wirklich schon lang nimmer. Da waren mer wirklich schon ganz lang nimmer. Gut, Freunde, ich sag vielen lieben Dank fürs Zuschauen. Dass mer am Mittwoch wieder zusammenkommen. Die Woche bin ich eh stark unterwegs, was Streamer angeht. Ja, wir haben jetzt schon drei Streams und wahrscheinlich kommen noch zwei. Mal schauen. Danke fürs Spielen und Mitnehmen. Sehr, sehr gern. Vielen Dank fürs Zuschauen und ja, einfach generell für den ganzen Support und so weiter und so fort. Ja. Genau. Nächster Stream, eventuell Freitag, sicher Sonntag. Wann genau, schreib ich ins Discord, Ausrufezeichen Discord an der Stelle, falls du da noch nicht drauf bist, da kriegst du eine Ankündigung, wann ich live komm, zu welcher Uhrzeit, mit was für einem Spiel und an was für einem Tag, ja, sofern's Real Life nicht dazwischen kommt, aber das haut eigentlich oba ganz gut hin. Und falls du jetzt halt heut neu auf meinem Kanal bist und vielleicht noch nicht gefollowt hast und dir das ein bissel gefällt, was ich da tue, dann schau mal drauf, ob du auf den Following-Button da drauf drücken kannst. Weil der kostet nämlich nix. Du musst es nicht so machen wie der Gschubste da. Es reicht vollkommen. Alle miteinander. 69 Bits: Muss eins mal sein, sich vor Lachen auf dem Boden wälzen. Ja, gut, das nehmen wir einmal mit. Das nehmen wir einmal mit. Sei merci für deinen 69er, gute Nacht wünsch ich dir. Genau, aber auf was ich raus wollt, schönes Followen kostet gar nix im Gegensatz zum Bits schieren. Aber das tät mir schwer helfen. Ja, wir gehen auf 200 Follower zu, langsamen Schrittes, das ist Wahnsinn. Vielen lieben Dank dafür, okay? Jetzt wünsch ich enk viel Spaß beim Basti. Enk noch einen schönen Abend, eine schöne Restwoche. Bleibt's mir flauschig, bleibt's mir vor allem gesund, okay? Und bleibt's vor allem gschubst. Das ist das Wichtigste. In diesem Sinne, merci nochmal fürs Zuschauen und viel Spaß beim Basti. Habe die Ehre, bis zum nächsten Mal. Haut's euch eine. Auf Wiederschauen. Stimmt, der Raid Command, ja. Die Assi hat's noch überrissen. Raid Command. Kopieren, einfügen, ihr wisst es eh, wie's läuft. Pfiat euch. Mister Billinger, wat is gspeiert, habe die Ehre.